Of das Häusli funktioniert und nicht wieder Häusli kaputt ist. Geht da was? Ob da was geht? Ob da was geht? Wo ist die scheiß Tröte, Alter? Wo ist die scheiß Tröte, Alter? Schrei mich nicht so an! Schrei mich nicht so an! Wo, da ist die Tröte. Ich hoff so sehr, dass der Sound heut geht. Ich weiß es nicht. Hobby! Ich bin's, der Birger! Schmiedi! Bitte sagt's mir, dass ihr diese Donation bloß einmal gehört habt. Schmiedi, merci dir, wie immer. Oas, dass ebbes ist. So, jetzt grüßen wir erst einmal den Sauhaufen ei, damit da nix kaputt geht. Vorher kommt nur der Löwensepp. Servus, Birger, endlich mal wieder Peng Peng! Servus, Birger. Endlich moi wieder Peng Peng. I sogenannte nur so wui des SPUI is guat. Ich hoffe es! Jawohl, das wollt ich hören. Ich hab ganz kurz mal Multiplayer gespielt am Freitag, was rausgekommen ist. Mehr weiß ich auch noch nicht. Singleplayer ist mir völlig fremd. Opa Sepp, du gibst. Ja, so. Peng, peng, Motherfucker! Peng, peng, Madaga. Madaga. Stinky Cheese schon wieder. Warum denn Stinky? Opa, as always, merci dir. So, jetzt grüßen wir erst einmal den Haufen rein, so wie sich das gehört. Dann haben wir die Tröte aufzeiten. So. Habe die Ehre an die Steffi B, an den Billiger, an den Flieger, an den Mike, an den Pichler, an den Flockesch, an den Blauarschbubi, an den König von Schöngeising. Keine Ahnung, das kann ich nicht lesen, weil das ist dunkelblau auf dunkelblau. Das ist ein bisschen dumm. Dummes Chatprogramm. An den Firehunter, an den Beatback Music, an den Paul, an den Herrn Sebastian, an den Mortel, an den Hannes, an den Opa, an den Suffbeiler, an den Rexonus, an den Hartmann, an die Christina, an den Mindmaker, as always, an den Olaf, an den Jones, an den Herrn Zach und an den Firehunter. Jetzt muss ich mal wieder runterscrollen, weil da schon wieder 5 Millionen Leute ausflippen. An den Jesus fucking Christ! Herr Austrian mit einer humanen Donation, ich bin so stolz auf dich. Geld, was? Geld in irgendein YouTube-Kasperl eine. In irgendein YT-Kasperl eine Button, Hashtag Peng Peng. In irgendein YT-Kasperl. Du mischst, merci, Alter! Austrian, as always, merci dir. Bussi aufs Nussi. So, Leute, runnerkommen, habe die Ehre an den Slayer, an den Motor, an den Mortal, an den Kevin, an den Forest Squad, an den Corby, an den Darth, an den Vegei, an den was was, an den Josef, an den Herrn Nico und an den ganzen Rest. Ah, was ist das? Was ist denn das? Schlugsepp. Was ist denn das, Alter? Was ist das für ein Name? Was sich der wieder ausdenkt? Ich hab keine Ahnung, Alter. Keine verdammte Ahnung hab ich. Herr Donner! Sorry, muss sein. Mäp! Sound passt, Bitch! Dampfler, ich hab dich schon gelesen, merci dir für die Auskunft. Sound ist nicht doppelt. So. Natürlich werden immer noch nicht. Also, das hab ich extra so lange umeinander gewurschtelt. Das mit dem Member, wenn das live ist, funktioniert einfach nicht. Ich versuch's zum Retriggern beim Mike. Herr Heuchert, währenddessen ruf ich einen Vorstand an. So, der Mike Heuchert, der ist jetzt im Vollbier-Squad drin. Ich weiß nicht, was er da tut, aber er ist jetzt auch dabei. Wie, was für Vorteile? Ich sehe ja keine Vorteile. Ah, und der Haubentaucher Pro ist auch dabei. Damit nichts passiert, schreibst du mir mal zwei aufs Boot auf. Habe die Ehre. Bei ihm geht's wieder, beim Mike geht's nicht. Ab in den Chat, habe die Ehre, Mike, habe die Ehre, Haubentaucher Pro. Habe. So. Leute, for fucking sake, hab ich Bock auf das Spiel jetzt. Ich will ballern! Endlich! Peng, peng! Was ist denn los mit dir? Rexonas, merci für deine Worte. Wie viele Monate sind Simi? Steht mittlerweile auch dabei. Leider kann ich das nicht ausstellen, aber das ist ja wurscht. Welcome to the squad. Still in the squad, still brutal, Alter. Danke dir, Leute, danke schön. Chillt eure Kniescheiben. Ich hab schon gesehen, ich muss den Member Alert kurz machen, der dauert zu lang. Wieso bleibt denn der da eine halbe Minute stehen? Hab ich nicht eingestellt so! Opa! Der war kurz da und dann war er wieder weg. Was hat er denn geschrieben? Es gibt zwei, was? Es gibt sowas wie zu viel Käse. Den versteh ich nicht. Rudi, den versteh ich nicht. Boom. Hau rein, Birger. Boom! Grüße aus der Schweiz. Uh, Zückerli. Olaf, Bussi aufs Nussi. Hashtag Lieblingsnachbarn, zwei mit lila Herzl. Ab in den Chat. Was ist jetzt? Ja, oh, das war wieder der Mike. Mikes Retriggern geht auch nicht. Ich weiß nicht, an was das liegt. Es tut mir unfassbar leid. Dennoch fühlen Sie sich auf die Bandscheibe geküsst des Squads, die zweite von links unten. Damit nichts passiert. So. Wir schauen jetzt aus. Ich weiß nicht. Leon, merci dir. Der, ich hab vor einer Woche mit dem Rauchen aufgehört. Du rettest mich heute extrem. Das weiß ich nicht, ob ich dich rette. Wenn du nämlich mein Kacknoob-Gegame und Potato Aim nachher anschaust, dann wird erst einmal sauber die Kotze aufkommen. So, wieder irgendjemand, wo ich nicht sehe, wer Mitglied wird. Ich weiß es nicht. Ich glaub, der Slayer oder der Sim nachher haben Mitglieder geworden, sehe ich da in meiner Liste, aber mehr, ich weiß es auch nicht. Das ist broken as fuck. Der Jocklejo im Chat schreibt, Spiel ist ganz geil. Werden wir sehen. Ja, Call of Duty Kampagne war. Fang jetzt der Kack schon wieder an. Rainer! Der Birger! Ja, es ist zu viel. Ja? Und E-Voices. Okay. But shut up and take my money, bitch. Bussi aufs Nussi. Alles klar, dann nimm ich es halt in mein Maul. Ja, letztes Mal is schon wieder 2 Stunden lang im Chat nur drum gange, weil mi ich drüber aufreg, wenn die Leit zu viel Geld schmeißen. Ich weiß net, da kann man sich da wirklich drüber aufregen. Ich versteh's net. Ich versteh's einfach net. Rainer, Bussi aufs Nussi, ich nehme den goldenen Rahmen dankend an. Merci dir. Mister Mac, merci für den Fünfer. Bussi aufs Nussi, Roman Empire, habe die Ehre. General Birkster, Grias aus dem Wittelsbacher Land, kleiner als General Birkster, ich spiel momentan ziemlich viel Hell Let Loose. Da war ich auch schon kurz davor, dass wir das mal im Stream spielen. Wer spielt Hell Let Loose? Ab in den Chat. Ich brauch en Squad, ich brauch mindestens fünf Leit. Ja, eigentlich brauchen wir bloß drei. Weil einen Platz hat schon der Dampfler und den anderen hat der Lucky. Der MGler des Vertrauens. Slayer! Slayer! Das heißt so viel durch die Blume wie: Schreib ihm zwei und halt dei Fotzen, du Mongo. Ja, und am Jan, ab in den Chat, Jan Slayer. Slayer Jan, habe die Ehre. So. Peng, Peng, hast Bock, schreibt der Mister Hannes. Schau aus, als hätt ich keinen, ich weiß net. Ja, ich hab meine Lichter ein bissel umbaut. Ich leicht ein wenig. Ja, mein Hirn glänzt, als hätt ich einen Marathon hinter mir. Dabei schwitz ich gar net so stark. Also noch net. Keine Ahnung. Weiß auch net. Ich bin ja noch net einmal. Ich bin frisch geputzt, Alter. Frisch geputzt. Und den Teppich hab ich mir auch ein bissel aus der Fotzen rasiert. Ich weiß auch net. Hey, leicht ein wenig. Ja, muss ich runterstellen. Muss ich runterstellen. Das ist zu viel. Brezensalz! Brezensalz! Nieder, merci für den Euro. Brezensalz, auf geht's jetzt. Das sagt er dann schon, wann's aufgeht. Merci dir für deine 9 Monate. Bussi aufs Nussi. Da kommen ja noch 25 Leit. Das dauert ja noch eine halbe Stunde jetzt da. Leit, Schluss! Schluss! Ich bin ein Rasensprenger. Jetzt fang an! Maxi, du bist noch net so lang dabei, offensichtlich. Wenn Leit meinen, sie müssen mir Sachen befehlen, tu es erst recht net. Was ist mit dem Face, Motherfucker? Maxi, merci für die Mitgliedschaft. Leit, wir kommen langsam an den Punkt, dass die 10 Minuten am Anfang nimmer dauern, nimmer gelangen. Das heißt, ich muss die scheiß Donation Alerts kürzer machen. Wo soll denn das hinführen? Das hab ich vor einem Jahr schon gesagt, das hab ich vor 2 Jahren schon gesagt, das hab ich vor 3 Jahren schon gesagt. Wo soll denn das hinführen? Ha, damals hat der Vergangenheitsbürger noch gemeint, so, ja, das wird schon irgendwann aufhören, ich mein, das kann ja nicht forever so dahingehen. Nein, es wird immer schlimmer! Ich weiß net, wir waren jetzt dran, Leit, ich bedank mich jetzt einfach in einem Ruck bei alle. Schlucks, merci für den Fünfer. Eppler Text vergessen zum Schreiben. Ja, vom Preißen-Nachnamen. Bist der Beste. Bist der Beste, Proston. Schlurk, Schlurk kommt vom Preißen-Nachnamen. Was kann denn das heißen? Weiß ich net. Sepp, merci für den Fünfer. Xeno! All hail to the Mimi King, baby! Merci für den Euro. Zirngibi, merci für dein Zwickel. Maxi, welcome to the squad. Danke für deine 6 Monate. Andi, merci für dein Fünfer. Benji, merci für dein Fünfer. Geisi, merci für dein Fünfer. Beatback Music, merci für dein Fünfer. Joe Jedermann, merci für deine 11 Euro. Timo Beck, merci für dein Drilling. It doesn't stop, Alter. Aufs Nusse. Grias aus Treifdan. Oh, mittlerweile weiß ich, wo Triftan ist. Treiftan, Treiftan, Triftan, was weiß ich, was die vorlest. Auch Siwas an dei Stinky Cheese Shish. Was für Stinky Cheese? Hab ich da schon wieder irgendwas nicht mitgekriegt? Shish! Merci dir. Mister Jedermann, merci dir. Was denn, das ist bei den Österreicher, die verdammten Österreicher die scheißen schon wieder mit dem Geld durch die Weggeschichte, dass du sagst, gibt's das? Den Stereotyp bei den Österreichern hochhalten. Somit muas i a wieder moi Wo haben wir jetzt eigentlich? Raute Österreich, Hashtag Geldgeiler. Leit, ich komm nimmer klar. Wer soll denn das noch lesen? Ich darf jetzt so gerne einmal wieder normal in den Chat einlesen, aber es ist ununterbrochen. 10 Minuten am Stück. Wir haben noch nicht fertig. Es geht noch, ich hab eine Liste, da kommen jetzt Donates von vor 3 Minuten. Was soll denn da, what the fuck, Leute, wie soll denn da jemals noch? Meine Frau und ich machen heute an Netflix-Abend. Netflix-Abend? Kann ich empfehlen, schaut euch einmal eine Runde Arcane an. Aber das wird für die Frau nix sein. Mister Blade, merci. Ja, Gerwin, merci. Dann kommt der Kulzer Clan. Was? Kachelofen brennt? Oh, leck, so einen hätt ich auch so gern. Ich hätt so gern so einen Schwedenofen. Weißbier parat, Bier gelaufen, perfekt. Herr Kulzer, lehnen Sie sich zurück und entspannen Sie bei einer ruhigen Runde COD. Leon, tschüss! Gesundheit, Alter! So, a Ruhe is jetzt halt. Da kommen noch 10. Was ist denn los mit euch? Ja, was ist denn los mit euch? Ich komm nimmer aus. Wo sind die? Wo? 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 Benji! Nein, war der Benji. Black Beast ist ein Mitglied. Black Beast. Ab in den Chat, habe die Ehre an den Black Beast. Ich weiß nicht, warum das nicht triggert wird. Ich muss jetzt dann langsam wirklich einmal von Streamlabs weg, weil das echt zum Kotzen ist, wenn das nicht funktioniert. Und die ganzen Memo an mich, Birger! Donation Sounds einfach kürzer, vielleicht wird's dann besser, ich hab keine Ahnung. Leute, wir müssen aufhören, wir müssen zum Spielen anfangen, weil sonst werden wir mit dem Spielen nicht fertig. Wir müssen jetzt dann zeichnen und was weiß ich was, dann werden wir nicht mehr mit Call of Duty fertig. Und ich darf so gern Spiele fertig kriegen. Opa, was, du bist der Mayonnaise-Slayer. Alles klar, das lass ich akzeptieren, das akzeptiere ich. Leit, Ruhe setzen! Donation Sounds aus, so. Mundart-Streamer EU West. Muffin, was? Ripper, bester Mundart-Streamer EU West. Das freut mich sehr. Ich glaub, es gibt da nur EU West Mundart-Streamer. Bin mir ich ziemlich sicher. Leit, danke schön. Moritz, merci. So, Donation Sounds aus. Bitte, lieber Gott. Bitte, bitte, lieber OBS-Gott. Bitte, lieber OBS-Gott, mach. Großen? Check. Headset richtig rum auf? Ja, Headset richtig rum auf, bin ich mir nicht sicher. Warte mal. Check. So, Leit, please. Please, Minger, Birger, habedrt. Merci dir. Merci dir, Mister Minger. Bussi aufs Nussi, Leit, chillen. So, ich darf jetzt halt einmal kurz in Richtung OBS-Gott beten. Ich darf einfach nicht. Egal. Herzlich willkommen beim Birger. Bitte, bitte, lieber OBS-Gott, ich bin's, der Birger, das is der Grotti gewesen. Wer war's denn sonst gewesen? Shisha an, check. Check. Bier auf, check. Check. Birger ist live, check. Check. Fühl ich. Fühl ich auch. Bitte Baby 1 und Baby 2, Hashtag geldgeiler. Grotti, ich grüß Baby 1 und Baby 2. Und dann beten wir jetzt gemeinsam zum OBS-Gott, dass wenn ich jetzt die scheißdrecks verfickt verhurten Donation Sounds ausmach, dass einfach der Ton weg ist. Please, please, please let me silence the insaneness of the people and of all of the Austrians. Ich weiß nicht, wer es war. Es ist mir mittlerweile, aber jetzt, es hilft sowieso nicht. Leit, Alerts sind jetzt aus, es ist 12 nach. Wir spielen jetzt! Wir schießen mir jetzt ins Nazi-Fressbrett. Da schießt man mir rein. Wo darf man aber auch sonst hinschießen? Grutze in Alfeier. Dani! Karl, merci für den Zwickel. Servus, Alter, bin auch wieder da. Das freut mich. Ich bin auch da. Herr Gerwin, merci, Black Shadow, merci, Grotti, merci, Feuerwehr, voll, merci, Roman Empire, merci, Streamidee, wenn alles verschießt, sau viel Stamp. Was? Wenn allen verschießt, sau, also, wenn, ja, das Spiel können wir spielen. Wenn ich jetzt einen erschieß, dann müsst ihr Stamperl saufen, Leute. Wer das überlebt bis um 10, den stell ich ein. So! Umgeschaltet wird! Easy, easy. Wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Ja, verbinde mit Online-Dienst. Das ist das Allerwichtigste. Vor allem in der Singleplayer-Kampagne ist die ständige Online-Seierei auf alle Fälle wichtig, weil ohne geht gar nichts. Da geht gar nichts. So. Ich hab die ganze Woche nur Hell Let Loose gespielt, was ein ziemlich langsamer Shooter ist im Vergleich zu Call of Duty. Deswegen werde ich mich erst einmal eine Stunde lang anstellen wie ein geistig Behinderter. Opa, Manu, merci, jawohl, endlich scheißen. Birger goes Peng Peng, das werden wir jetzt gleich sehen. Wahrscheinlich werde ich gnadenlos versagen, Alter. Aber wir werden sehen. So, habt ihr einen Sound? Bitte sagt mir, dass der Sound einigermaßen passt. Please, please tell me. Please tell me. Wir gehen mal Full Campaign Mode. Schwierigkeit wählen, Soldat. Vielleicht sollte ich mir erst einmal die Steuerung einstellen. Das hab ich auch noch nicht gemacht. Nein, nicht schließen. Wo ist Einstellungen? Einstellungen. Ich weiß nämlich ziemlich, ich weiß schon, ich bin ein kleiner Behinderter. Also generell auch. Aber was für ein Controller, Alter? Welcher? Erstmal Ansage an alle Controller-Spacken. Halt's euer Fotzen. So. Dann. Wo ist Tastenbelegung? Bla. Wo ist Tastenbelegung? Wie Game. Zielhilfe an, du Spacken. Natürlich nicht. Grafik, Audio, Interface, Tastatur und Maus, da ist. Ich bin ein Blinder. Kampftastenbelegung. Ich muss mich hielegen auf X. X wurde für Feldausrüstung entfernen und Ducken, Rutschen zugewiesen. Das ist in Ordnung, das nehme ich. So, los geht's. Kampagne. Also, Freunde der Sonne. Sound laut dran. Das wird halt ziemlich viel dummes Geballer. Ja? Call of Duty ist dafür bekannt, dass in, wie soll ich sagen, sehr actionlastig inszenierte Schlauchlevels und wir lehnen uns zurück und genießen die Show. Da werde ich auch nicht recht viel blödeln können. Ich muss mich jetzt erstmal zusammenreißen, dass ich überhaupt irgendjemanden triff. So, was spielen wir? Natürlich nicht Kacknoob-Edition, spielen wir natürlich nicht. Wir wollen aber auch nicht alle 5 Meter sterben. Wir nehmen so Mittel. Ja, irgendwas zwischen Soldat und Söldner. Nehmen wir, was nehmen? Was nehmen? Zwei oder drei? Eins, zwei oder drei? Oder ne, vier fangen wir gar nicht erst an, das braucht's gar nicht reinschreiben. Ab in den Chat. Eins, zwei oder drei? Söldner, Söldner, drei, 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 vier braucht's mir gar nicht kommen. Das überlese ich. Söldner, drei, drei, drei. Ihr wollt's den anstrengenden Modus, ja, damit wir wieder eine Stunde länger brauchen. Ihr Zigeuner, ihr Fotzengroben. Opa, merci dir. Stinky Cheese, Köse Power, ja, jetzt so besoffen, Alter. Was, du bist HLL-Profi? Da muss Söldner drin sein. Das stimmt. Das stimmt. Wer Hell Let Loose Pro ist, da ist Söldner drin. Kuntinger, wie lang spielst heit? Ich möcht viel Rage sehen. Das weiß ich nicht, ob's viel Rage gibt. Ich bin Pro-Gamer. Hallo? Wenn, dann ragend Nazi-Pimmel. Ja, ich seh da auf alle Fälle nur Dreier. Gut, gehen mer Söldner. Da wenn mer alle 3 Meter sterben, is mir scheißegal, Alter. Is mir scheißegal. Feuerwehr voll, voll. Merci für die Mitgliedschaft. Bestes Game, hau rein, Meister. Ich streng mich an. Oh, Start sei. Oh, Herr. Vorstoß ins Herz der Finsternis. Ich hoffe, jetzt anständig. Die SOE hatte uns sechs unter meinem Kommando aus einem Grund rekrutiert: Um die Daten zum Projekt Phönix zu bergen, dem letzten Atemzug des Dritten Reichs. Eine zusammengewürfelte Koalition von Alliiertenkommandos, die dahin zielte, wo der Feind am verwundbarsten war. Test, Test. Dies sollte unsere erste und einzige Mission sein. Es geht auf alle Fälle mal wieder gegen die Nazis, gegen wen darrt's denn aber sonst gehen? Hamburg! 1945! Seht euch das an. Höllische Welt. Wer will sie retten? Ja, da bin ich schon wieder außerordentlich gut gelaunt. Das Ganze spielt übrigens im Zweiten Weltkrieg. Ja. Soll Leut geben, denen muss man das dazu sagen, wenn da 1945 steht. Stimmen sind sehr leise, das denk mer ich auch grad. Ich trau mich jetzt aber grad nicht auf Escape drucken. Nicht, dass mer die Zwischensequenz. Okay, das schaut gut aus. Ich muss, glaub ich, im Audio, muss ich mal kurz Musik, Dialoglautstärke. Müssen wir natürlich ganz auf, ich weiß nicht, warum ich die auf 40 gestellt hab. Ich weiß es nicht. Wie gesagt, ich hab am Freitag einmal kurz einmal, wenn wir nochmal 55, kurz einmal Multiplayer gespielt, wahrscheinlich hab ich's da oben da und ich weiß nicht warum. Aber egal. Spiel fortsetzen, los geht's. So, wo sind wir? Da sind wir. Okay. Ich muss jetzt mal klarkommen, die Steuerung ist so anders wie Hell Let Loose. Glaubst du, wir schaffen das? Hallo, ich bin dabei, ich bin Pro-Gamer. Alter, da lauf ich in Hell Let Loose ja schneller. Was ist denn da kaputt? Entführe den Zug nach Hamburg. Das kann ich. Das kriegen wir hin. So, was ist da los? Haben da Nazi-Pimmel drin? Oh, das ist eine Granate. Die wollte ich nicht. Die schmeißen wir jetzt da aus. So. Ja, ich wollte nicht auf E drucken, weil ich's halt gewohnt bin. Müssen wir vielleicht auch, müssen wir auch noch umstellen, weil ich druck noch 100 Mal auf E und sonst irgendeinen Scheiß. Tastatur, Maus, Kampf, Tastenbelegung, jawohl. Wo ist F und E? F, E, Primärausrüstung. Ich scheiß auf meine Primärausrüstung, das ist mittlere Maustasten schon immer gewesen in Call of Duty. Interagieren ist bei mir E. Aus, Nachladen, R, brauchen wir sonst irgendwas? Healing. Healing hab ich gern auf F. Weiß ich nicht, wann, das ist aus Arma. Lass mich in Ruhe. Lass mich in Ruhe. Wo ist Healing? Kann man überhaupt Healing? Nachladen. Ducken, rutschen, hinlegen, Steuerung. Da kannst du mir mit kreuzweis. So, jetzt kennen wir uns aus. So. Welcher Nazi-Kacknudel da? Wieso haben da schon wieder. Was ist mit der Nazi-Symbolik? Ist da schon wieder gespart worden? Das ist doch seit 2019 ist das doch freigegeben. Beat Black Music, merci dir. Am Stinky Cheese ist es zu leise. Jetzt müsste es aber mittlerweile. Bang, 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 bang! Los, ja, oh. Oh, da haben schon wieder Frauen im Zweiten Weltkrieg. Fallen gelassene Munition? Aufzusammeln. Okay. Brauchen wir nicht. Wer kennt sie nicht? Die gemeine Frauenfront. Müssen wir da oben, oder was? Kenn mich nicht aus. Müssen wir einen Zug entführen, Kinder. Es regnet so stark. Seht ihr überhaupt irgendwas? Da ist er! Peng! Headshot! Bitch! Peng! Headshot! Sag mal, hab ich einen Schalldämpfer dran, oder was? Was? Drücke 4 hinter dem Feind, um ihn unbemerkt auszuschalten. Ja, für was hab ich eine Knarre in der Hand mit dem Schalldämpfer, du Spacken? Hey, peng, peng. Hashtag Frauenfront. So, haben wir eigentlich schon irgendeinen Bezug, warum wir diesen Zug, Die Tür ist verschlossen. Such einen anderen Weg rein. Ich suche einen anderen Weg rein, ich suche einen anderen Weg rein. Kante. Kletter da lang und steig ein. Was für Kanten, Alter? Was sollen die sich hauen? Machen wir wieder auf. Was ist jetzt? Achso. Nein, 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 nein! Ah! Oh, leck. Okay, hab schon verstanden. Ein Hit und man ist fast down. Okay, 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 ich hab schon verstanden. Ich hab schon verstanden! Rotkopf Steff. Wir machen mal lauter und bitte die Untertitel aus, die nerven. Einstellungen. Audio, ich mach das Spiel nochmal um 70, auf 75. Und Untertitel, wo kann man Untertitel ausstellen? Interface, Textgröße, Untertitel an. Ist das so recht? Ist das so recht, Herr Steff? Ist recht so. Untertitel an, sonst sehe ich nicht. Was? Und Field of View in T. Brauchen wir das Field of View, brauchen wir das auch noch? Wo haben wir das Field of View? Qualität, Gameplay, wo ist das Field of View? Tastatur und Maus, Audio, Interface vielleicht. Untertitel, Field of View, Field of View, Grafik, Grafik, wo is denn das Field of View? Bin ich behindert? Bildformat, Helligkeit, HDR, Fokus, wo is das drin? Wo is das? Wo is Field? Ja, gleich mal Achtung, 5 Noob-Minuten. FOV, FOV, was bedeutet das? Field of View. Field of View tut sowas von weh. Oder da sitzen wieder die Warzone Pro Gamer daheim. Weil euch irgendein Streamer gesagt hat, unter 120 geht nix. Ja, ja. Und dann habt's trotzdem nur aufs Maul gekriegt. War's doch nicht das Field of View. Gameplay oben anklicken. Wo? Da! Ah! Das is auf 80. Gut, das hab ich aber auch nicht gesehen. So. Viel besser. Viel besser! Zauberhaft! So, gibst du mir Immun her? Ich hab also schon drei Schuss verbraucht. Okay, man sollte vielleicht nicht. Kann man auf der Entfernung überhaupt irgendjemanden da schießen? Sie haben nichts gesehen! Nochmal! Entschuldigung! So viel zur geheimen Mission. Dann machen wir es wohl auf die harte Tour. Kann man da überhaupt... Ja, wie sind denn die jetzt da rumgekommen? Ich wollt mir halt auch gern da rumspringen. Das scheiß Licht nervt, tu das weg. Waren meine Friends? Fahr dir das für den Feind! Entschuldigung. Wenn alle gleich ausschauen, was kann ich dafür? Oh, der Bonsai hat mich eingeladen. Das freut mich aber ganz stark, dass mir der Schnauze. Wo kommen Laster? Ich sehe keine Laster. Da sehe ich ein Laster. Ja, ja, deine Mama ist ein Laster. So. Geht eben schon. Was ist mit ihm? Schieß mit dem Fahrer aus. Was ist los mit dir? So gemein gleich. Auch eine Möglichkeit, einen Laster loszuwerden. Die werfen doch da über Granaten, aber das explodiert nix. Ich bin verwirrt. It's a trap. Ich garantier's dir. Los, in Deckung! Ja, ja, ich bin schon in Deckung. Chill. Scheiß drauf, ich geh aufs Dach! Da oben gibt es keine Deckung! Er hört eh nicht. Oh, das ist super new feature, dass man die Umgebungen zerstören kann. Bin begeistert. Bin absolut begeistert, Alter. Wenn mich schon wieder die Leute den ganzen Tag einladen. Kruzifix, Leute! Wie kann man die Scheiße ausstellen? Crossplay aus! Scheiß Konsolendeppen! Verbindungsanzeige, versteckt, versteckt, Gewaltdarstellung, bla, Streamer-Modus. Streamer-Modus. Streamer-Modus ersetzt die Namen anderer Spieler durch Zufallsnamen. Mir egal! Sozialbenachrichtigungen aus, Gewaltdarstellung an! Wie tut man den Scheiß aus? Die Leute erstmal bannen aus der Friendlist. Das ist ein guter Plan. Wo ist denn dort Friendlist? Ich seh keine Friendlist. Maul halten jetzt mit deinem Scheiß! Wo sind die Nazi-Pimmel? Hab ich bloß gehört. Wo? Muss ich hinaufklowen, oder was? Wo, wo? Hallo? Nazi-Pimmel. Wo muss ich hin? Kenn mich nicht aus. Hab ich nicht aufgepasst? Nein, schon wieder die ganze Zeit wieder irgendwelche Invites gekriegt. Fünf, aufrüsten. Fünf, aufrüsten. Was ist passiert? Ich hab keine Ahnung. Ja, da geht's weiter. Muss mir jemand sagen? Ah, der Nazi springt! Hoppala, das ist ein Kumpel. Was? Teufel damit! Professor im Laster? Das werde ich Ihnen dann schon verzeihen. Was zur Hölle macht er da? Alter, der flippt voll aus. Achtung! Alter, was tut denn der? The action is real! Sichert den anderen Zug. The action is real! Hey, Nova! Mann, mein scheiß MP macht überhaupt keinen Schaden. Die halten so viel aus. Was ist los mit denen? Au, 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 au! Au! Ich hab kein Mun mehr! Wie viele Granaten? Du Zigeuner! Und gleich noch eine! Jetzt hab ich mich selber umgebracht, glaub ich. Maustaste 5 vor allem. Was? Maustaste 5? Schnauze, Backseat Squad. Sichert den anderen Zug. So, konzentrieren wir uns einmal, Hausig. Okay. So, MG down. Der Nazi-Sepp da oben ist immer noch im Arsch. Ich brauch auf alle. Ah! Kruzifix, die scheiß behinderte Rutscherei! Sichert den anderen Zug. Absolut faires Pro-Gaming. Was anderes seh ich da nicht. Hey, Novak! HMG auf dem Laster an! Ja, da wirf ich emol Granaten ei, so jetzt Maul halten. Ich seh da nix. Wo denn der? Ich dät das Spiel halt noch hausig finsterer machen, dann sieht man. Jetzt hab ich nix. Alter, jetzt gibt's Revolver-Action. Muss ich mal sagen, dass der auf einen Schuss killt. Was ist mit dem da hinten? Wie wär's denn, wenn du mir auf die Seiten gehst oder auch mit zurückschießt, Rich? Fix lenken! So, schießt du da durch. Hab schon verstanden. Was ist mit euch? Ah, hat's die schon. Was ist mit dir da? Was ist mit ihm? Polina, was tust du da oben? Ist das Palina oder Polina? Ah, da ist er. Hab ihn schon erlöst. Hab ihn schon erlöst. Gleich mal nachladen. Mit nix passiert. Hat's euch schon, hat's euch schon. Nazi-Zipfin. Ihr Nazi-Zipfin. Muss ich da jetzt umspringen? Seh ich das richtig? Was soll ich machen? Ich glaub, es geht nicht gut aus. Ich probier's! Hab's geschafft. Hab dich genau gesehen. Warst schon nicht drin in der Legend. Hab den Gackerl geschossen, hab's genau gesehen. Ach, man kann ja von den Soldatentypen Munition aufklauen. Kriegen wir schon. Kriegen wir schon, Kinder. Wir sind fast beim Triebwagen. Beeilung! Hat doch schon wieder was auf mich geschossen! Die Gleise gleich. Natürlich. Wo? Schieß lieber mit dem Revolver, der killt wenigstens auf einen Schuss. Weiter geht's. Feldmesser. Karabiner brauch ich. Oh Gott, mein Potato Aim ist unaushaltbar! Wirf einmal Granaten in sein Scheißdreckslaster rein, den Huren. Was ist mit dir da unten? Bist du unzerstörbar, oder was? Kruzifix. Zero Depth, Kinder. Zero. Oh, was ist das? Was muss ich mit dem Panzer da tun? Leute, ihr seht ja, dass ich beschäftigt bin. Beatback Music, ich seh nix. Boah, leck, was ist denn jetzt? Oh, leck, jetzt gibt's das Mega Peng Peng! Zerbrümmelung! Was haben wir da sonst noch so? Da ist doch noch einer. Hab ich doch genau gesehen. Was? Wo? Was ist mit ihm? Wo? Ich schieß einfach in das Zugabteil rein, da wird der schon gar nicht drin überleben. Wo? Wo? Ich seh gar keinen. Ich seh gar keinen, das ist einfach ein schwarzes Loch, wo ich reinschieß. Achso, da kann man das. Ah, it's best feature in game. Best feature in game. Absolut neu. Revolutionary. Man kann Umgebungen zerballern. Nice. So, haben wir's jetzt. Sehr gut. Birger goes brrr. Der Revolver gefällt mir viel besser wie das komische MP-Teil, was ich da hab. Was auch immer das ist. Da kannst du mit 400.000 km/h, Alter, wie schnell geht denn der Laster? Ja. Was, wo kann ich noch schießen? Irgendwo muss ich noch schießen. Dann muss ich da wahrscheinlich weiter. Hab ich schon gesehen. Hab ich schon gesehen. Arthur! Kruzifix, wie hast du jetzt einer teleportiert hinter mir, oder was? Hat's die schon? Haben wir gleich. Oh! Oh, ja, das ist der Scheiß, den ich haben möcht. Haben wir jetzt. Oh ja, wer kennt das nicht? Das Red Dot, gelbes Yellow Dot Visier im Zweiten Weltkrieg. Das ist neu. Wo sind die Gegnerz? Ich sehe hier keine Gegnerz. Seht ihr Gegnerz? Ich sehe keine. Kettenfahrzeug! Pass auf das MG auf! Ich greif von der Seite an! Erst mal nachladen. Haben wir keine Munition. Hol dir die Gun! Ah! Ah! Fucking MG! Ist Riggs in diesem verdammten Panzer? Was für ein verdammt... Heilige Scheiße, Riggs! Was tut denn er? Er ist in den Panzer eingestiegen. Er ist einfach in den Tiger eingestiegen. Ist das ein Tiger oder ist das ein Panther? Ich weiß nicht, ich kenn mich nicht aus. Bin kein so ein Panzerspezialist. Wo sind die Österreicher? Die wissen sich die Sachen über. Novak, erschieß den Lokführer! Was? Wieso hab ich bloß acht Schuss? Peng, peng, peng! Wenig Munition? Ja, dann nimm halt eine. Ich versteh die Frage nicht. Ja, gut, gehen wir weiter. Die Gleise teilen sich! Spring! Was? Gekillt! Das war jetzt wieder fast runnergefallen. Panzer 4, Alter. Schicki, bist du aus Österreich? Das hätten wir. Ja. Muss ein wenig warm werden erst. So schlecht war's gar nicht. So schlecht war's gar nicht. In der Zwischenzeit, Opa, merci, Bonsai, merci. Sorry, das war nicht mit Absicht, die Einladung. Hashtag Zero Dip, ich schäme mich. Nein, nein, die war aus Versehen. Will der Befehlshabende uns vielleicht sagen, worum es geht? Rundkopf-Steff, merci, Opa, merci. So, zuhören jetzt. Die U-Boot-Basis ist unser letzter Stopp. Sobald wir drin sind, sichern wir das Ziel. Hamburg schaut aus wie immer. Kingsley hat von Anfang an rumgedruckst. Das hier ist keine Ostereiersuche, oder? Ja, Mann, was steckt dahinter? Wissen wir nicht genau. Du meinst, die beschissene SOE weiß nicht genau? Wisst ihr was? Ich gehe die Bremse ziehen. Wir haben nur einen Namen. Phoenix. Also wissen wir nicht mal, wogegen wir kämpfen. Das ist unsere Mission. Es rausfinden. Die SOE sagt, die Deutschen schaffen was Großes aus dem Land. Könnten Dokumente sein. Oder eine Maus. Enorm wichtig. Wir sollen sie uns schnappen. Wenn es so wichtig ist, warum schicken sie keine Armee? Tun sie. Uns sechs. Junge, wir gehören nicht zur selben Armee. Wir sind nicht mal vom selben Kontinent. Er ist sehr optimistisch, der dunkelhäutige Mann. Warum wurden wir für diese Selbstmordmission ausgesucht? Sechs Spezialisten wurden ausgewählt, die Krautfresser schnell und unbemerkt zu erwischen. Das kann keine Armee. Zu laut, zu langsam. Richard hat recht. Sie rechnen nicht mit uns. Rein und mit den Papieren wieder raus, bevor sie was merken. Wer sind wir eigentlich mir? Reden wir mir selber eigentlich auch? Ich weiß nicht. Andi! Erika! Pum, pum. Und ein Handpanzer von. Ja, aber genau das ist Call of Duty. Du hast halt einfach sehr actionreich inszenierte Ballerbuden einfach. Aber es macht einfach Laune. Boah, ist da MG 42? Sehe ich das richtig? Brrr. Achso, das kann man natürlich einfach so tragen, weil wir haben die krassen Obermotherfucker. Ich hasse Hunde. Was? Fünf für Aufstützen? Hinter uns. Schaltet sie aus. Ja, es funktioniert aber halt einfach nicht. Moment, müssen wir umstellen. Normalerweise hab ich Aufstützen, hab ich normalerweise auf Steuerung. Moment, Moment, Moment. Was? Waffenstütze, machst du mal Steuerung. So. Geht auch nicht! Warum nicht? Da ist ein Schäferhund, ich mag den Schäferhund nicht erschießen. Wieso kann ich jetzt das MG nicht aufstellen? Ich habe keine Zeit für sowas! Ja, bla. Okay, schlechtestes Spiel ever. Ich bin raus und muss einen Hund erschießen. Tschüss. Fühl ich nicht. Ne? Fühl ich nicht. Wo? Ich seh leider keinen. Da ist so stockfinster ist, dass nimmer finster geht. Oh, zu, den seh ich. Brennen mir Oling ab. Muss nachladen. Muss nachladen. Schießt von euch auch mal irgendjemand, oder? Schon. Gefällt mir nicht. Wieso muss ich einen deutschen Schäferhund erschießen? Ich möchte das nicht. Wir hätten lieber streicheln und sagen, du bist frei. Lauf. Peng, peng. Peng, peng. Da vorne ist der Eingang. Wo? Peng, peng, peng. Ah, Hund. Wo, Hund? Oh Mann, ich mag nicht! Ich mag nicht! Was ist da? Bewegung! Alle rein da! Ich tu euch alle weg. Ich tu euch alle also weg, so hat euch noch kein Mensch nicht weg, so, das ist ein Wahnsinn. Scheiße. Wirf. Boah, was haben wir denn da? Uh, das ist ein Karabiner. Au! Oh, Scheiße. Das wird mir mein Leben kosten, verdammt! Regel Nummer 1, lass niemals das MG 42 leer werden. Nie fucking mals! Ha! Erst nachladen, dann einige. Erst nachladen, dann einige. Verdammter Mist, ja, brauch ein wenig, schlaf ein wenig. Ich mag keine Hunde schießen! Granaten, ich hab's genau gesehen. Peng! Peng, peng! So. Was? Gibt's jetzt da noch mehr so en Charakter? Uh, was hammer denn da Schönes? Uh, Schrotflinten. Den nemm ich. Den nemm ich, das is mei Ding, Alter. Na los, Leute! Das is. Peng! Ah ja, die geht natürlich auf 4 Kilometer, weil das is die brutalste Schrotflinten aus dem Zwoiten Weltkrieg ever. Die Tür da links! Die geht aber ganz schön schnell, so. Was? Wo? Sekunden! Oh, Eigenbeschuss. Ja, ganz schlimm. Die wieder bekanntermaßen sofort. Was is denn das? Nein, das mag ich net. Gib mir mein Pumpgun wieder. Wo is Pumpgun? Da is Pumpgun. Den nemm ich. Mei wieder. Das is genau mei wieder, den nemm ich. Doppel-FF? Was is Doppel-FF? Was war da? Da war ein Tentakel, ich hab's genau gesehen. Nein, war's net. Jackson, die Tür! Wo beamen sich die alle hin? Mann, das sind Gegner! Jackson, die Tür! Tu mir lieber das MG 42 nachladen. Haben eine heiße Party verpasst. Dann tatsächlich Hakenkreuze, schau dir das an. Kriegen wir da jetzt Stress? Kriegen wir da Stress auf Twitch? Ich hab keine Ahnung. Was haben wir da? Uh, infiltriere die U-Boot-Basis. Wir müssen dran sein. Nicht mehr lang. Die Krautfresser beladen ein U-Boot. Die Krautfresser. Sprache. Ich verwette ganz London, dass wir genau McDonald's-Suchtel. Also, worauf warten wir? Zeit für die schweren Geräte. Klingt schon besser. Wartet. Wir können nicht einfach drauf los. Arthur? Was diese Papiere auch enthalten, ist das größte Geheimnis des Dritten Reichs. Und die Krautfresser lagern es am Arsch der Welt? Ja und? Das ergibt keinen Sinn. Die Kronjuwelen liegen auch nicht auf der Veranda. Und kaum jemand bewacht sie. Die ganze deutsche Armee müsste den Ort schützen. Nicht nur wir haben keine Ahnung, was Phoenix ist. Du meinst, Nazis haben Geheimnisse vor Nazis? Ich meine, dass die Geheimnisträger am gefährlichsten sind. Oh, shit is so deep, Alter. Ja, deshalb tragen wir Knarren, um auf sie zu schießen. Sind wir fertig? Die Papiere verschwinden nämlich gleich aus Deutschland. Ihr drei, geht über den Steg und macht Lärm. Verschafft uns Zeit. Grafik is okay. Ihr kommt mit mir. Is aber auch kein Quantensprung, wenn ich das so anmerken darf. Schaut gut aus, aber. Herr Hoffmann, welcome to the squad. Ab in den Chat, habe die Ehre, Herr Hoffmann. Was haben wir da? Ich muss den Tisch bewegen. Das is nei in Call of Duty. Ich mein, ich muss schießen, kann ich die schon mal anschieben. Alter, die reden so leise. Das stimmt schon, aber ich weiß nicht, was ich da soll. Audio, Dialoglautstärke 100, Soundeffektlautstärke, machen wir vielleicht das einmal ein bissel, machen wir das lauter. Gesamtlautstärke, machen wir den Rest ein bissel leiser, ich weiß es auch nicht. Machen wir 30 Prozent Musik, Dialog, Spiel, Audio, Mono-Audio, na, Spielsound, Wiedergabegerät, System Default Device, Audio Mix. Das müsst schon passen so. Mehr geht nicht, ich weiß es auch nicht. Also wir haben ja quasi auf der Jagd nach Projekt Phoenix, aber nicht einmal Nazi-Teufel wissen, was Projekt Phoenix ist. Wir geben euch vom Steg aus Deckung. Oh, besser? Suchen nach einem Weg hier raus. Schießt nicht auf uns oder wir lassen euch hier. Is gut, oder? Viel besser, viel besser. Sagt's, wie's is, viel besser. Wo muss ich hin? Leiter uff? Nein, muss ich nicht, da muss ich da oben. Ja, ich hab nur ein MG 42, das muss gelangen für den Sauhaufen. Uh, ein Scharfschützengewehr nehm ich natürlich noch lieber. Was, wo sind wir denn so weit? Keine Zeit für Spielereien! Peng! Wo? Sie bewegen sich! Ja, sie bewegen sich, ich beweg mich auch. Dein Mann bewegt sich, ich seh keinen. Ich seh hier keine Gegner, doch, da ist einer. Muss nachladen! Schnauze da hinten, sonst kommen wir. Man stirbt vielleicht schon verfickt schnell, gell? Du schaust du einmal schnell aus dem Loch raus, ist klar. Das ist wahrscheinlich aber auch schon die einzige Anpassung des Schwierigkeitsgrads, der da ist. Was? Zefix! Da muss man halt in Deckung bleiben, hab schon gesehen. Das ist gar nicht mehr so actionreich, wie ich gemeint hab, dass es ist. Ah! Ich hab keinen Mut mehr! Der trifft aber halt auch auf 4 Kilometer, der Huren. Oh, jetzt kann ich mein MG vor mir aufstellen. Ha! Easy game. Easy game, it's a shame. Shamey gamey. Ich hab wahrscheinlich keine Zeit nicht, ich muss da, oder? Was? Warum kriegt man da immer sofort aufs Maul? Ah! Diesmal kein Minenfeld. Da oben is er. Schreit net, der Zigeuner. Beeilung, sonst verlieren wir die Dokumente. Derfst halt koa so e Lulu sei, schreibt er. Ja, lad e wenig noch, e Viertelstund! Mei Kruzifix! Müssen wir überhaupt hie? Aufs Boot? Wir müssen das U-Boot erwischen. Was für e U-Boot? Was hab ich denn jetzt für Waffen? Wo is das U-Boot? Steht da! Wo die hie? Ich bin blind. Ich bin blind. Ah! Alter, was is mit ihm? Muss nachladen. Weil wir haben jede Kugel einzeln. Für was hat der liebe Gott uns Magazine gemacht, Kinder? Kann ich aa. Lasst sie nicht entkommen! Sie blockieren den Weg! Wir müssen weiter vorstoßen! Brauche Deckung! Ah! Das ist das U-Boot im nächsten Dock! Wir sind nah dran! Unser Trupp ist auf dem Steg! Ich sehe sie! Nicht schießen! Mei, wo schießt denn ich hie? Mei, also, das könnt mer lad e wenig noch, e Viertelstund lang. Konzentration. Bist du blind? Ja. Nicht auf uns schießen! Bist du blind? Blind? Diese Papiere! Alle Nazis tot! Alle Nazis tot! Han das jetzt? Ich kenn aber keinen Gegner. Ich kenn aber keinen Gegner und keine Guten und keine Besen auseinander. Mittendrin hocken sie da umeinander. Ich such uns einen Weg hier raus! Ja, ja, dei Mama is e Weg hier raus. Da ist die Luke! Jetzt gilt es! So, dem jetzt U-Boot fahren, werd ich schon Bock, muss ich sagen. Was tun wir noch? Suchen wir die Kiste und verschwinden. Aber jetzt gibt's, jetzt Rückendeckung. Novak, du gehst voran. Die Augen nach vorne. Auf Abpraller achten. Ah! Wo hängt er da? The Lul is real. Nachladen. Ich seh schon, das dauert wieder unnötig lang. Wir müssen das U-Boot aufhalten. Achso, im U-Boot kann man nicht laufen. Deckung! Deckung! Beseitige sie! Hals eingeschossen, hab's genau gesehen. Okay, ich mein, der Horror-Oktober ist vorbei, Alter. Ja, Arthur, beweis uns deinen Arsch! Okay? Ja. Das muss das Kommandozentrum sein. Machen wir die Luke auf. Bleib bei mir. Ich weiß nicht, was besser ist. Werfe Granate! Oh, ich hab ja nur noch Sniper-Gewehre dabei. Hoppala, ich hab mir MG 42 weggeworfen. Wo sind die Gegner? Ist das ein guter oder ein böser? Ich hab keine Ahnung, ich schieß mir ein. Ah, sicherheitshalber schießen wir ihn einfach in den Haufen. Erledigt. Das wird schon passen. Los. Ja, ich komm. Arthur, komm, mach mal ein wenig schneller da. Komm, hopp, hopp. Arthur, Arthur, das geht schneller. Das ist unnötige Dramaturgie. Hopp, hopp, komm. Da ist die Kiste. Da ist die Kiste. Kistige Kiste. Novak, du bist der Safeknacker. Wärst du so freundlich? Ich bin der Novak. Ich bin der Safeknacker. Bin ich gespannt, was da drin ist. Sichere die Phoenix-Information. Was wird denn Phoenix noch grad sein? Tipps ab in den Chat. Arthur, die Sirenen sind aus. Das kann nicht gut sein. Wir müssen weg. Jetzt. Novak, hilf mir. Was der Billinger schreibt, Alter, wie das da drin heulen muss. Novak! Novak! Flashbang! Aha! Ich bin blind! Blöd! Wie das da drin heulen muss, wenn da jemand mit einem Karabiner schießt. Wait. Ist egal. Okay, psst. Okay. Eine Russin. Überspitzter Nazi-Bösewicht in drei, zwei, eins. Australier? Und auch du. Tu es schon. Nein, wie köstlich. Du hältst dich für britisch. Kacke, die haben einen Stuhl dabei. Ein Cambridge-Mann durch und durch. Er muss seinen Stuhl umeinander tragen. Es ist wirklich stillos, die Stimmung zu ruinieren. Na, der kennt kein Gaudi, da bin ich mir ziemlich sicher. Beethovens Sonate Nummer 4 ist exquisit. Sie verlangt meine volle Aufmerksamkeit. Oh, oh. Da möchte jemand einen Hans Landa nachmachen, hä? Darf der Neger etwa auch Befehle geben? Und ihr befolgt sie dann? Du weißt, wie es ist, von einem Schwarzen Befehle entgegenzunehmen. Er hat Sinn für Humor. Bitte, fahr fort. Du bist Rheinländer. Vermutlich aus Neustadt? Während der Besatzung waren Franzosen, die aussahen wie ich, mit Waffen in deinen Straßen. Mit euren Frauen. Das höre ich, wenn ihr euch unterhaltet. Charmant. Wir haben euch geschlagen. Hörst du die Bomben? Wir schlagen euch wieder. Schlagen. Schlagen. Eine interessante Wortwahl. Wie ich schon sagte, jetzt tu es schon. Ja, das möchtest du. Dich selbst opfern, damit du ein Held bist. Sebi, merci. Ich bin nicht hier, um dir das zu geben. Ganz im Gegenteil. Freut mich, wenn's dir gefällt. Ja, Sebi. Oh, was? Nein! Stuhlbonk! Ah! Um euch Twittern zu geben, was ihr verdient! Das ist aber ganz schön grantig. Räumt es weg. Den Rest in den Laster. Au. Für das schieß ich dir noch ins Fressbrett. Merk dir meine Worte, mein Freund. Oh, Rendersequenzen. I like. Wer ist er? Hat er sich vorgestellt? Ich hab nicht aufgepasst. Okay, wir werden gefangen genommen. Armer Kerl. Leute sterben. Leute sterben, wenn das Kommando Mist baut. Wie zum Teufel ist das Arthurs Schuld? Das geht auf ihn. Und Wade. Der Bastard lässt sein Team sitzen. Du hast recht mit Wade. Wenn der sich blicken lässt, bringe ich ihn selbst um. Oh ja, beschuldigen wir einander statt die Deutschen. Nasze ego si wonišćenje postradalov. Soll mich das etwa beeindrucken? Ganz ruhig. Der ist ein bisschen horny von der Macht. Mir ist auch egal. Waren's das nicht irgendwie alle? Freisinger tötet uns sowieso alle. Freisinger? Der Nazi. Der Mörder von Novak. Ist wohl ein Freund von dir. Wir kennen uns. Oh ja? Wie genau kennt Freisinger! Arthur bringt uns hier raus. Wie? Weil er dein Kumpel ist? Waren bei den Russen nicht tatsächlich auch Frauen im Krieg selber? Aber sonst halt nirgends. Opa, merci. So ist der Krieg. Mike, merci. Gefallene Soldaten ehrt man manchmal nur, indem man die Mission beendet. Mike, merci. Grüß an Sabi und an Marco und an den Zobel. Habe die Ehre. Wenn du führen willst, musst du lernen, wie es ist, Männer zu verlieren. Dass sie im Vertrauen auf dich sterben. Es gibt nur einen Weg, diese Lektion zu lernen. Wie oft haben wir den Absprung über Frankreich schon gespielt? Merville! Es ist ein Jahr früher, 1944. Der Krieg beginnt. D-Day. Wann war der D-Day? War der 44? Ich bin behindert, ich weiß nicht. Entschuldigung. Bitte das Datum des D-Day einfügen im Chat, danke. Lasst euch von der Navy nicht vorführen. 4. Juni 44, glaub ich. 6. Juni? 6. April 44? Nein, im April war's nicht. 6. Juni 44. Irgendwas noch. 6.6. Hey, ich bin wenigstens nicht allein, der das Datum nicht weiß. Aber okay. Bereithalten! Wir sehen uns unten! Der Herr Burger schreibt, ich les vor, jetzt gibt's a lot of, oh mein Gott, ich seh schon wieder. Austrian, merci. Der Doppel-D-Day. Bei den Russen, ja. Oh, oh! Oh, ja, wieder der, da hast du noch einen zweiten Fallschirm dabei, guter Mann, oder? Oder kommt jetzt irgendeine supergeile Action-Szene, wo du dich am Flieger einholst und. Okay. Jetzt, also, ich bin kein Experte, aber ich. What the fuck is happening, Alter? Ja, da saufst halt in der Regel. Meines Wissens haben die Deutschen gewusst, wo der Amerikaner abspringt, und haben vorher die Felder geflutet und ein riesengroßer Teil ist da eingesprungen und drin ersoffen. Ziemliche Schweinerei. Hey, mir hammer da! In der Letten drin! Jawohl! Ich bin der Lettensepp! Lettensepp! Letten-LeBron! So, ich kann noch nix tun. Aber gleich. Stoße zu deinen Verbündeten an der Windmühle. Ja, und wo ist meine Waffen? Hallo? Hallo? Was? Ich hab keine Waffen! Guter Mann! Da rutscht mer ein wenig umeinander, das wird schon. Mann, ich seh da leider noch, ich hab keine Waffen! Oh Gott, ich hab unten, ja, ich seh, ja, okay, ich hab schon verstanden, ich muss mich verstecken. Ja. Nein, nein, da ist keiner. Wer kommt? Hau ab, lass mich. Ah! Donner? Donner! Wo? Ja, verdammt, Donner! Donner! Gott sei Dank. Hol mich runter. Der hat gar kein Bajonett vorn dran. Hat er ihm jetzt einfach, hat er ihm jetzt einen Karabiner? Ah, ich muss ihn jetzt umhauen, oder? Wahrscheinlich, wie ist denn das gleich wieder gegangen? Vier. Oh, sauber, noch K98. Maul halten! Ja, das hat keiner gehört, Blitz, Donner! Immer flüstern. Ja? Erst flüstern, dann mit dem K ins Gesicht schießen, Alter. So, wo sind wir? Wie weit seid ihr? Ich war so weit. Bin ready. Einer ist tot! Granate geworfen, deine Mama hat eine Granate geworfen. Ich tu euch alle weg. Oh, ich hab keine Munition mehr. Was tu ich jetzt? Da müssen wir laufen. Munition! Noch! Nein, wir haben keine Granate! Ab! Du Spacken! Du Spacken! Du Spacken! Du Spacken! Noch mehr aufs Feld. Munition einsammeln. Ich muss Munition einsammeln! Was soll ich da, wenn ich nicht mehr schießen kann? Ah, lauf! Wo ist denn der andere da hinten? Ich hab ihn genau gesehen. Achtung, Granate! Was für Granaten? Deine Mama ist eine Granate. Wo laufst du? Bitte. Ah! Ah, ich weiß nicht, wo ich hin soll! Ah! Da ist er! Ah! Was soll ich machen? Versteck mich hinterm Zaun! Der Zaun ist unzerstörbar. Alter, wo? Da, nein. Ja, schießt der Karabiner nicht weiter wie 30 Meter, oder was? Da geh ich runter. Ist schon vorbei. So, jetzt muss ich erstmal nachladen. Alter, Kruzifix nochmal. Was? Au! Wo? Wo? Ich seh halt einfach keinen. Schießt der da oben durch die Wand rein, oder was? Schießt der von da unten? Junge, was zur Hölle? Bin getroffen! Ich sehe Ah! Sag mal, was ist mit dem Spray? Broken! So, nochladen. Nochladen. Mache mer hinten lieber zu. So. Klabber mer die Mund zamm. Klabber mer die Mund zamm. Klabber die Mund zamm jetzt! Mit dir! Alter. Hätt mer da durchschleiche sollen, ich weiß net. Schau, dass se da die schleiche wollen! Da is er. Abhauen! Haben wir jetzt zwei Waffen? Herrgottselig. Kruzifix. Ah, ich hab irgendwas gelesen. Schieß einen Wein kaputt. Wo war der Wein? Ist da der gemeine Führerwein? Da is er. Weg mit dem Schund. Ah, das ist die Munition schon wert. Tu ich net runner. MP40? Nemme mer lieber die gute MP40 oder nemme mer die? Ich hab ja keine Munition net. Ja, nemm ich lieber einen One-Shot-K. Der K regelt. Der K hat schon immer geregelt. Der K wird für immer regeln. Oh Gott, die haben gepfiffen. Was passiert? Hab ich Freunde? Au! Hau halt ab jetzt! Ich seh überhaupt nix! Alter! Es wär halt schon nett, wenn ich wenigstens irgendwas sehen tät. Und wieso kann ich mich eigentlich nicht bewegen? Kann mir das einmal irgendwer sagen? Da kommt schon wieder Hund. Nochladen. Mir geht die Munition aus! Die haben ja ohne. Wo is denn jetzt der letzte? Ich seh ihn net. Da is er. Ah! Wo? Ich seh ihn halt einfach net. Okay, jetzt is das Licht ausgegangen. Ah, wenn's Licht ausgeht, kann ich mich wahrscheinlich bewegen, nehm ich an. Seh ich sonst keinen? Lade mer lieber noch. Lade mer da auch noch schnell noch. Wo schießt denn du hin? Ich brauch Munition, Kinder. Da is Munition. Munition auffüllen. Ja, ich tät so gern. Ach, muss ja mir jemand sagen, dass man da oben bleiben muss. Mein Kruzifix, wie behindert ist das denn? Press F für ein Wow Wow. Danny, Danny und Beatmaker Music, ihr habt es verstanden, das Leben. Ihr habt das Leben verstanden. An alle anderen, wer Bock auf Peng Peng hat, drückt auf Like. Warum? Weiß ich nicht, aber drückt auf Like. Das ist wichtig. Das ist wichtig, Leute. Ihr wisst überhaupt nicht, wie wichtig das ist. Wer nicht auf Like drückt, der scheißt auf den Hund, der gerade gestorben ist. Dann bist du aber halt auch ein Untermensch. Ah, ihr merkt schon, wie ich mit schlechtem Gewissen arbeite. Was haben wir da? Schnauze da hinten. Ist da einer? Hab's genau gesehen. Auch noch einer, hab's genau gesehen. Wo ist er? Alter, schreck mich ein wenig. Peng, peng, peng. Das scheiß MG, das macht überhaupt keinen Schaden net. Den K98, der regelt einfach. Der K98 ist wichtig, der regelt. Gib ihm. Wo ist jetzt? Muss ich da auch oben bleiben? Offensichtlich ja. Schmeißen wir da vorne Sicherheitsgranaten rein. Damit nichts passiert. Was ist da draußen los? Wissen wir nicht. Wie viel Schuss haben wir noch? Ausreichend. So mach ich das. Jetzt da noch jemand. Also ein wenig schneller anlegen kann man schon, gell? Donner! Alle meine Freunde, Donner! Mein Name, Verdammt, Kingsley! Mein Name Donner. Wir dachten, du wärst ein Krautfresser. Geht aber auf Twitch nicht. Wir hätten dich fast durchlöchert. Dann wechselst du jetzt zu YouTube und gibst ein Like. Dann bist du absolute Pro-Gamer. Was ist jetzt mit euch da? Muss ich jetzt mit euch reden da, oder was? Schön, euch zu sehen. Wie ist die Lage? Der Captain hat's nicht geschafft. Wir sind allein. Wir sollten uns verschanzen und auf den Rest der sechsten Division warten. Wir müssen die Artillerie bis zum Morgengrauen ausschalten. Sonst ist die Invasion gescheitert. Hältst du dich jetzt für den Captain oder was? In einer Stunde geht die Sonne auf. Wir können nicht warten. Das war übrigens ein Witz. Ja, es kommen auch keine Männer oder Kavallerie, um uns zu helfen. Bleibt da, wo ihr seid, und schaut in Ruhe einfach einen Stream. Wir können hier nur sterben oder versuchen, es nicht zu tun. Hey, es hilft uns jetzt auch nicht weiter, wenn ihr streitet, wer die dickeren Eier hat. Die deutschen Kasematten sind nicht weit weg. Ich glaube, wir schaffen es rechtzeitig. Die deutschen was? Also schalten wir sie aus. Die deutschen Kasematten. Die Kompanien sind zerstreut. Wir pissen doch gegen den Wind. Du weißt, was auf dem Spiel steht. Und ihr auch. Das ist Wahnsinn. Hey, was bleibt uns denn noch? Ich bin ganz bei Arthur. Beenden wir die Mission. Alles klar, Kingsley. Du hast wohl das Kommando. Kasematten und Valhalla. Dann da lang. Les ich gleich vor, Steff. Wir sollten los. Achtung, kurze geschichtliche Information. Mir san in Ruhrkopp, Steff. Die vier Chars san alle an echte Leit angelehnt. Und die Scharfschützin, das ist wahrscheinlich die Russin, die da vorher dabei war, mit Blind, hat, ich kann das nicht aussprechen, es ist wieder Russisch, keine Ahnung, Ljudmila Michailowna Pawlitschenko geheißen und 309 bestätigte Tötungen. Hashtag Klugscheißer-Modus aus. Na, da lernt man sogar noch was, ne? Da können manche von euch zu eure Eltern sagen so: Hey, bei Birger hab ich heut was gelernt. Und zwar, der hat 300. Machen wir einen Weg frei. Man kann die, das ist neu. Hat man das in Cold War oder so, in dem Modern Warfare kennen? Dass man denen da Befehle erteilen kann? Ich glaub nicht. Opa! Nur so ein Scherz und ich bewirf dich mit Gitzi-Wutzis. Ich mag Gitzi-Wutzis vielleicht, keine Ahnung. Was ist ein Gitzi-Wutzi? Ach so, da, wenn ich auf Munition druck, dann bin ich instant voll, aber da muss ich dort stehen bleiben und muss draufbleiben. Game Design technisch die richtige Entscheidung auf alle Fälle. Ich hatte mich verheddert. Der Captain hat mich befreit, bevor der Deutsche uns fand. Die Operation war von Anfang an am Arsch. Ja, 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 am Arsch, am Arsch, am Arsch. Ich hab en Karabiner. Nazis sind jetzt im Arsch. Viel hätte nicht gefehlt. Reines Glück. Waffen haben wir schon gute gehabt, da brauchst du mich nicht wieder. Das nennst du Glück? Diese Lichter an der Klippe, das ist die Küstenverteidigung. Scheiße. Die Brücke wird gut bewacht und das Ufer ist zu steil. Dann müssen wir die Brücke sichern. Das ist unsere einzige Chance. Brücke sichern. Wie du meinst, Boss. Neues Ziel, sichere den Brückenkopf. Den da unten. Okay. Durch die Blume, schieß einfach alle über den Haufen, die da sind. Unten bleiben. 309 zu 0. Das ist die Gelegenheit. Seid still und rückt nach vor. Was für Gelegenheit? Schießt mal die ganzen Leute einfach da raus, Alter. Feuer eröffnen! Macht sie fertig! Was war, wo ich hin bin? Was, ich hab so Granaten von euch tot. Nachladen. Nachladen. Ja, wir haben einen Haufen eingeschossen. Ja, passiert, hat nie was geschossen. Sie ziehen sich zurück! Nachrücken! Zeigen wir's ihnen! Sie entkommen! Runter! Ich gehe auf dem Handkettenfahrzeug! Teilt euch auf! Sucht einen anderen Weg! Gebt ihnen Deckung! Achtung! Linke Seite! Ich muss nachladen! Wirf mal Granaten dahinter, damit nichts passiert! Oh, leg die mir lieber hin, gell? Leute, ich muss mich jetzt konzentrieren, ich seh die Donation im Augenwinkel schon, aber da hinten ist er. Die Deutschen ziehen sich zurück! Kriegen wir schon, kriegen wir schon. Stresst euch einmal nicht. Keine Ausrüstung. Wir sind hier ungeschützt! Wer ist hier ungeschützt? Ich bin doch eh da. Nächster. Hab ich mir schon gedacht, dass da wieder irgendwelche Zigeuner umeinander zigeinern. So nicht, mein Freund! Nachladen, nachladen, bevor der nächste Narische daherkommt. Hat mir der jetzt Granaten ins Gesicht geworfen, oder was? Oh, das war ein Kumpel, Entschuldigung. Feindliche Granate, befreundete Granate. Ah, wieso lässt mich du nicht zurück? Ah! Okay, nochmal nachladen, Entschuldigung. Entschuldigung. Müssen wir den Typen da mal ausschießen? Hat's ihn schon. Hat's ihn schon. Mei, geht's nicht mehr auf Zeiten, wenn ich da 4 Meter. Oh, das war eine dumme Idee. Dumme Idee, ganz dumme Idee, Birger. Ganz dumme Idee, Birger. Ganz dumme Idee, Birger, ganz dumme Idee, Birger. Kann man denen nicht Befehle erteilen oder irgend so ein Mist? Puh, das war fucking close. Ich hab mich schon sterben sehen eigentlich. Hab ihn erwischt! Schießt überhaupt nicht zurück, die haben wir behindert. Lol. Los, vorwärts! Nehmt die Brücke ein! Es war gut, der war zu grün. Hab ich mir schon gedacht, dass das. Na, gib mir mein K wieder, du Zigeuner. Na, mein K möcht ich haben! K, beste Waffe ever, Alter. Beste Waffe im Leben drin. Oh mein Gott! Der Turm! Feuert auf das MG! Feuert auf die MG! Ah! Aber Gameplay-Innovation, ich muss einfach. Ja, ich seh ja nix! Chillen, chillen. Kann man den da oben überhaupt weg tun? Wahrscheinlich net. Turmschützen festnageln! Feuer auf die MGs! Nolan. Wir brauchen eine Granate für das MG! Wir sind zu weit weg! Versuch du's! Ah! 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 Der tut mich weg! Was soll ich machen? Wo sind denn die Granaten hin? Verdammt gut, Sarge! Heilige Scheiße! Heilige Scheiße. Wir haben's geschafft! Heilige Scheiße. Alle Mann in den Transporter, ich bin im Transporter jetzt. Da glaub ich, haben wir da jetzt einmal gestorben? Ich glaub nicht. Bauchschuss ist da. Dominik Wimmer, du hast dich verschaut, das war ein ganz klarer Headshot. War das vielleicht ein Kuddelmuddel? Der Sarge hat's drauf. Der Sarge hat's drauf. Wir leben noch, oder? Acht Männer gegen eine Nazi-Festung. Richard hielt mich für verrückt. Manchmal braucht es etwas Irrsinn. Ich denke, tief im Inneren verstand er das und erkannte, dass wir aus demselben Holz geschnitzt waren. Erst mal sauber abquatzen, Alter. Gaudiland, du hast es verstanden. Depth Counter -1. Ja? Paple hat begonnen, Diablo 3 zu spielen. Da bin ich auch sehr froh, dass es drinsteht. Webb ist vorausgegangen. Ich glaub, sie warten auf dich, Sarge. Das ist eine wichtige Information mitten im Spiel. Danke, Spiel. Freut mich richtig gut. Hier oben. Wenn jemand weiß, wo man das ausstellen kann, ich bin ganz Ohr. Dankeschön. Erstmal nachladen. Seht euch die Verteidigung an. Heilige Scheiße. Sie warten hier oben am Tisch. Schaut ein bisschen aus wie bei Fury. Hat jemand den Film gesehen? Guter Film, gefällt mir gut. Mit Brad Pitt, Shia LaBeouf und so. Was tut jetzt da mit dem da? Oh, ich muss ins Fernglasl schauen. Das ist gut. Sieh am besten selbst. Wo sind wir eigentlich überhaupt? Aber nicht in Preißland, nein, in Frankreich, glaube ich. So, was muss ich da jetzt da? Rechtsklick zoomen. Oh, das sind aber viele Nazis auf einem Haufen. Wenn man da einfach eine Bombe reinwirft, so. Wäre für alle einfacher. Ich mein, ich seh. Unsere Ziele sind die Geschütze in den Kasematten. Und der einzige Weg führt an bis an die Zähne bewaffneten Deutschen vorbei. Okay. Glaubst du, du kannst das untere Geschütz ausschalten? Ist einen Versuch wert. Durch den Bunker kommen wir rein. Aber er ist voller MGs. Wird eine harte Nummer. Harte Nummer. Da hab ich mir gestern erst was angeschaut. Achtung, erneut Geschichtsunterricht. Und zwar diese Auffahrrampen da, zum Beispiel in dem Film Der Soldat James Ryan, sind die teilweise verkehrt rum. Die sind dafür gedacht, dass die Landungsboote der Amerikaner da so auffahren und dann so aufrutschen und wenn man genau hinschaut, dann ist da, glaub ich, sogar eine Mine oben. Warte mal, ich versuch das mal genau auf den Strich da so unten da zu machen. Da ist eine Mine oben, dass die Dinger dann zerreißt. Rommelspargel heißen die Dinger. Da hab ich gestern noch anders gehört, da hab ich noch einen anderen Begriff, aber Rommelspargel ist auch sehr lustig. Und das da sind einfach Tschechenigel. Die typischen Panzersperren, die eigentlich unter Wasser sein hätten sollen, damit die Panzer nicht durchkommen und die Boote gar nicht vorankommen. Ja, bei Soldat James Ryan sind die teilweise umdreht, was geschichtlich quasi falsch ist. Haben wir wieder was gelernt beim Birger? Leck mir am Arsch! So. Durch das Minenfeld. Oh, Minenfeld. Der Panzergraben könnte nützlich sein. Ich habe eine Idee. Bin ganz Ohr. Mit den Blitzen können wir uns einen Weg durch die Minen bahnen. Und der Bunker wird Hackfleisch aus uns machen. Ich hab auch eine Idee. Wirf einfach Bomben drauf, Alter. Was zur Hölle? Ohne Motoren. In letzter Sekunde springen wir ab. Den Rest macht die Schwerkraft. Jetzt hast du mir den Film kaputt gemacht. Sprengen den Film kann man nicht kaputt machen. Ist einer der Top 10 Filme in meiner 10 beste Filme aller Zeiten Liste. Und am besten gehst du zuerst. Okay, wenn du den Graben erreichst, halte deine Leute bereit. Tommy, kommst du mit? Oh ja, durchs Minenfeld fahren, den Bunker nehmen, Thermit an hochexplosiven Waffen anbringen. Kinderspiel, Sarge. Uh, der Mami lädt mich zu einem Spiel ein. Das gefällt mir aber. Machst eine zweite Sonne am Himmel. Wenn unsere Schiffe Nimm an mich, Mami aus der Freundesliste entfernen. Dass wir gewonnen haben, wird ihr Beschuss uns voll erwischen. Vielleicht geht's nur mir so, aber sollte ich getötet werden, wäre es ein wirklich schwacher Trost, dass es unsere Leute waren. Keine Angst, Chef. Ich werde nach oben zielen. Wie oft hammer dann des schon gespielt eigentlich in frühere Call of Duties? Die ersten drei Call of Duties waren ja aa alle der Zweite Weltkrieg, soweit ich mich erinnere, und da spielst aa immer die Landung in der Normandie, der Fallschirmjäger in der Normandie und so weiter und so fort. Aber is ja egal, es macht einfach immer Laune. Scheißegal. So, was muss ich da? Ich muss Auto fahren. Bereite den Angriff auf die Geschütztürme vor. Bahne dir einen Weg durch das Minenfeld. Wie soll ich denn das jetzt mal? Wo ist denn die Straße überhaupt? So, lass mich einfach rollen, oder was ist der Plan? Was mich einmal so sehr interessiert hat, aber es Okay. Alles klärchen. Bahne dir einen Weg durch das Minenfeld. Das machen die anderen für mich. Durchbrich die äußere Verteidigung. Kriegen wir hin, Leute! Move, move! Erstmal in Deckung. Erstmal ins Feuer gerutscht, hoppala! Oh mein Gott, oh mein Gott. Kann man da schon Leute ausschießen? Ich weiß nicht. Ja, ich seh. Au, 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 nicht sterben, nicht sterben, nicht sterben. Truppen sammeln. Muss ich da mehr? Ja, tot! Bewegung! Einfach tot! Nachladen! Ja, er ist einfach tot. Was hast du denn gemeint? Wir warten auf Ihr Zeichen! Bereit für Befehle, Kingsley! Angriff! Angriff! Los, los, los! Weil das muss das Schlimmste auf der ganzen Welt sein, wenn da zwei oder drei MG42 auf die, oder vier MG42 auf die rotzen und du weißt, Alter, 1 zu 1000 steht die Chance, dass ich das überlebe. Kopf unten halten! Kopf unten halten? Wieso denn? Da kann man den nicht in den Kopf schießen, das ist viel besser. Feindliche Granate! Müssen wir nicht hin? So weiter. Ja. Langsam reiten. Den Bunker sprengen! Mehr Deutsche! Ja, die Deutschen können durch die Wand schießen, oder was? Wirf mal Granaten rein, damit Ruhe ist. Zugeh. Mister Webb, Mister Evans, Mister Evans oder. Uh, kann ich mit dem auch schießen? Oh, die haben aber ein gutes Sichtfeld. Also kurz einen Stromschlag geben, Entschuldigung. So, nochmal. Mister Grimmett! Gas, Abflug! Was haben wir da? Herr Heuchert, merci dir! Sagen wir's los, in der Nachtschicht, um Geld zu verdienen, um's danach zu schmeißen. Dann schleich di! Merci dir, hab ich die Ehre. Da, wo müssen wir hin? Ich hab einen Stromschlag gekriegt. Ach, da müssen wir, aber geht's direkt mal auf. Das muss ich mir übersagen, Alter. Bereit an der Tür! Warten auf dich, Boss! Nimm die untere Kasematte! Ich nehm die oberen! Denk ans Leuchtsignal! Gehen wir! Kasematte! Jetzt kommt's drauf an, Jungs! Mir nach! Tommy! Zieht ihn weg! Wir brauchen die Tür frei! In Ordnung! Halber Trupp! Mitkommen! Well, that escalated quick. That escalated quickly, Kinder! Fahrzeug reißt uns in Stücke! Brauchen Sperrfeuer, sofort! Halbkettenfahrzeug ausschalten! Nach mit den Schützenfest! Schießt einer in Zwirbels, Alter, der tut schon weh! Ja, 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 mir gehen schon, mir gehen schon, tu dich nicht Feuert auf das Halbkettenfahrzeug! Wechsel das Magazin! Halbkettenfahrzeug ausschalten! MG ausgeschaltet! Sie ziehen sich zurück! Vorrücken! Halbkettenfahrzeug links festnageln! Schütze im Halbkettenfahrzeug erledigt! Uh, da ist man schnell, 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 schnell. Schnell, schnell, schnell down. Er ist getroffen! Weil der Karabiner ist so saustark, er taugt mir so gut. Oh, oh. Position halten! Da kommen noch mehr MGs! Sie kriegen Verstärkung! Weiterfeuern! Haltet die Linie! Feuer bündeln! Nutzt die Halbkettenfahrzeuge! Alter, da kemmen 15! Der is weg! Der is weg! Ballerbude Level 9000! Das Einzige, was mich am Karabiner ein bissel nervt, is. Fahrzeug bleiben! Gebt den MGs kein Ziel! Wo müssen wir bleiben? Los, bewegt das Ding! Nah dran bleiben! Oh, Munition, Munition, Munition. Gib mal Munition! Ich kann keine Munition mehr nehmen. Okay. Au! Au, au, au! Au, au, au! Alter, was ist mit dir? Mister Bavarian Game King, am 20.11. gibt's ein Kesselgulasch bei mir. Bist herzlich eingeladen. Ach ja, peng, peng, Motherfucker. Also zum Kesselgulasch bin ich auch noch nicht eingeladen worden, aber merci dir. 25 sind zu viel, du weißt das. Aber da gehen wir jetzt nicht näher drauf ein, weil sonst wirst du wieder beschwert, dass ich drauf eingehe. Umzingelt das MG! Weiter vorrücken, Leute! Au! Okay, machen wir mal ein bissel. Brr. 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 Ich seh da nur Nazi-Köpfe, in die eingeschossen wird. Noch, noch. Oh, oh, Granaten, Granaten, Granaten. Oben drüber! Los geht's! Ja, wie wirft man die zurück? Das weiß ich eh nicht. Nicht feuern, was nicht feuern? Konzentration. Schießscharte! Bleibt zurück! Räuchert sie aus! Flammenwerfer eine! Phosphor! Flammenwerfer! Au! Hey! Freilich steh ich da noch, wenn ein MG 42 auf 1,5 Meter. Die haben wir, Sarge! Ja, das muss auch ekelhaft sein, Alter. Das muss auch ekelhaft sein. Der Game King. Wie heißt's beim Soldat James Ryan? Entschuldigung, aber das ist sehr unmenschlich. Lasst sie brennen! Das ist ein Film, da wird dir schlecht. Das Licht ist aus. Da, wennst nicht etwas hartgesottener bist, ein bissel, oder wennst leicht empfindlich bist, dann wird dir schlecht bei Soldat James Ryan, guaranteed. Wer ihn noch nicht gesehen hat, Pflicht. Verdammt! Irgendwann der scheiß Horror-Scheiß vorbei. Jetzt halt einmal die Maul. Hammer's ja! Du Spack! Hans, geht der Flammenwerfer, Hans. Warum muss ich denn jetzt da mit der Taschenlampe umeinander laufen? Sieh dir dieses Monster an! Ha! Ich mag irgendjemandem ins Gesicht schießen damit. Na, nicht zerstören! Schießen möchte ich! Ja, ich weiß nicht. Karl Gustav, was? Karl Gustav Schwedenmauser. Schieß! Das war das letzte Thermit. Müssen wir außi da? Ja, geh zu dann! Sarge, ich könnte Hilfe gebrauchen. Ja. Haben wir uns nur zum Hirn auf dem Ohr getroffen in Call of Duty. Schieß! Kaum was sehen. Ja, tun wir lieber den MP40 her, ist gescheiter. Was war das? Achtung! Na ja, jetzt wo ich nachlad, kommst du daher. Gott, das war knapp. Du hättest da mal schießen können, du. Hey, du, für was bist du eigentlich dabei, Philipp? Philipp, du alter Zigeunernudel. Ich glaub, da müssen wir her. Genau so eine Taschenlampe hab ich auch, schreibt der Nisolas Java. Oder Java. Wie auch immer. Scheiß Kraut, sag ich nicht immer Krautfresser, das ist diskriminierend. Du, wennst wissen darfst, für was für ein Land du in 70 Jahren kämpfst, da darfst du sofort selber die Kugel geben, du Trottel. Ah! Was? Ah! Ich hab noch schon alles, Philipp. Gott, war das knapp. Philipp, stress dich nicht. Danke, Sarge. Sag mal, ist die Grafik nur bei mir so spackig? Granate! Runter! Was für Granaten, Alter? Gut, dass du's gesagt hast. Wo ist der Spacken? Muss ja jemand geworfen haben. Ah, Next Level Grafik auf alle Fälle, wenn Taschenlampen drauf scheint. Ist wichtig. Wo ist der Spargel, Sepp? Wo ist er hin? Was haben wir da eigentlich? Deutsche, verteidigt euer Land. Alles klar. Bin ich kurz ein wenig erschrocken. Tu dich nicht runter. Scheiße! In Deckung! Rauch ist draußen! Räumt sie aus dem Weg! Warum den Rauch? Wie wieder Granaten? Geworfen! Los! Da war noch nicht, hab ich genau gesehen. Ah, ein Magazin für sechs Leute. Gesichert! Wie sprengen wir das Ding? Wir haben kein Thermit mehr. Effizienz! Ich werf eine Bangalore rein. Bene, schieß! Diese langen Sprengköpfe nennt man im Übrigen Bangalore. Bevor das Ding in die Luft fliegt. Falls es jemand interessiert, lernt man in Soldat James Ryan. Der Beschuss steht bevor. Los! Raus und das Leuchtsignal abfeuern! Feuere ein Leuchtsignal ab, um das Navy-Bombardement einzu... Bla bla, irgendwas. Kriegen mer hin, kriegen mer hin. Sergeant, das Leuchtsignal! Das Bombardement geht gleich los! Peng! Verdammt! Das Ding ist hin! Das ist ein schlechter Scherz, oder? Alles klar. Wo ist Webb? Da, die untere Kasematte. Beschuss! Runter! Oh oh! Ich hol Webbs Leuchtpistole! Bring alle in Deckung! Wir müssen mal irgendeine Leuchtpistole für irgendjemanden finden. Da unten, 37 Meter da unten. Sind das Deutsche oder Amis? Ich hab keine Ahnung. Ich reiß, ich lauf! Ich lauf so schnell wie ich kann! Hey, da sind die Deutschen! Peng, peng! Ah! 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 Einen im Bunker! Ich bin fort. Na! Oh, ich wollt mich hinlegen. Dabei hab ich mich nur hingehockt. Ich bin ein verdammter Kackbuhn. Kackbuhn! Ich schieß wieder auf die Leute rechts, da wo ich links kenne. Geht ihm schon, geht ihm schon, tu ich mir nicht weh. Du sollst dich da hinlegen, du Mongo! Ach so, du bist da ein Böser. Hoppala. Nachladen. Nachladen, bevor wir weitergehen. Wenn ich die Gegner mit fünf Schuss nicht... Ah, ich seh ihn. Da ist einer. Was ist mit dir? Ah, ah, da brennt's. Brudi, da brennt's. Was ist mit euch? Was ist mit euch? Nachladen. Alter. Ah, da brennt's überall am Boden. Ja, ich versuch zum Laufen, aber ich schaff's nicht. Haben wir jetzt bald einmal da, oder wo müssen wir? Hallo? Webb! Hallo? Da ist er. Ja! Oh, der ist fertig, der ist hinter sich. Wo hast du gesteckt? Der Mann hat keine Augen mehr. Nichts Besseres zu tun? Ich hab nur auf einen Verrückten gewartet, der den Helden spielt. So, dann schicken wir unseren Jungs mal ein Signal, was? Peng! Wir hatten unseren Captain verloren, aber den Tag gerettet. Und wir ehrten unsere Gefallenen auf die einzige Art: durch Beenden der Mission. Du blickst auf deine Soldaten und hoffst, sie sind der Schwierigkeit gewachsen, dem Unmöglichen. Das Leuchtsignal gab mir recht. Das bedeutet es, ein Anführer zu sein. Bei all den wehenden Fahnen in den Straßen hätte man nicht gedacht, dass die Nazis den Krieg verlieren würden. Doch Hochmut kommt stets vor dem Fall. Und auf Verzweiflung folgt die Dummheit. Der böse Mann. Kommandant Hinrich Friesinger hatte Nowak getötet. Wie viel Hakenkreuzfahnen wollen Sie vor der Haustür stehen haben? Ja! Die Höhle des Löwen. Ja! Einer deutschen Armee, seit die Alliierten die Strände Europas erstürmt haben. Der Führer verlangt von den Deutschen, dass... Oh, oh, das sind die zwei Bösewichte. Ich habe den Bericht gelesen. Was, hast du die Kartoffelgrafik eingeschalten? Auf der Xbox Series X schaut das geschmeidig aus. Das wage ich schwerstens zu bezweifeln, dass es auf der Xbox anders ausschaut, sagen wir's so. Ich will, dass Sie alles über diese Einheit herausfinden. Es wird mir ein Vergnügen sein. Sie sprechen mit keinem darüber und berichten ausschließlich mir. Heil Hitler. Flimmert irgendwas ganz seltsam oder so? Das Beitel da jetzt zum Beispiel, das müsst gestochen scharf sein. Ich hab einen leichten Verdacht, Mister Just Play. Bruno, dieser Knast ist unser Schlachtfeld. Wie schaut denn das Beutel auf? Bei mir ist alles bei Bene. Sehr gut. Es sind übrigens 1600 Leute da, die zuschauen. Irgendjemandem wird schon aufgefallen, wenn irgendwas fehlt. Also keine Ahnung. Video-Cutscene, da fehlt sie nicht. Was ist das für ein Gestank? Ja, ich meine, es hat auch mit dem Spiel gar nichts zu tun. Die Grafik im Spiel ist in Ordnung. Sie denken, es überdeckt den Geruch von Tod. Sauber und gestochen scharf. Dankeschön für die Information. In so einem schicken Scheißloch war ich noch nie. 4K hab ich nicht. Jemand Hunger? Lieber lauft's flüssig anstatt 4K. Wie QHD gelangt überall hin. So. Ich bin Hauptsturmführer Richter. Zisch ab, ja? Außer du bist der Zimmerservice. Und ich habe Fragen an euch. Fragen können wir wohl kaum essen. Ich bin der Kommandierende. Bösewicht. Der Girgl hat's verstanden. Das ist so scharf wie ich. Das ist wichtig. Unten links den komischen Fleck, den kannst zuhalten. Da legst du die Händ drauf. Hochrangige Uniform, keine Orden, Schreibtischhengst. Perfektes Ziel. Umgeben von drei Wachen, bewaffnet. Alles Arschlöcher. Er schaut ein bissel aus wie so ein Doktor, der gern umeinander metzgert. Ich bewundere die Alliierten seit Jahren, aber eine solche Einheit ist mir noch nie untergekommen. Kingsley, Arthur, Lieutenant. Dienstnummer 25232642. Ich erzähl dir was. Ich habe genau einmal selbst mit dem Führer gesprochen. Er hat mir ein Buch empfohlen. Der Untergang der großen Rasse. Von einem Amerikaner. Ein Mann namens Madison Grant. Birger, Pro-Gamer, Dienstnummer 555, Nase. Sprengi, du Volldepp. Fick Madison Grant und alle Gleichgesinnten. Das Buch erläutert, dass unter enormem Druck oder ungünstigen Bedingungen deine Art von Menschen weniger schnell abbauen. In dem Moment wusste ich, was ich zu tun hatte. Rechts vom Jugulum, unterm Schlüsselbein. Sobald wir alles von diesem rassistischen Bastard hatten, würde ich dort mein Messer ansetzen. Mein Plan nahm Gestalt an. Wir waren gefangen im Keller des Gestapo-Hauptquartiers. Um uns herum befand sich eine Fundgrube an Nazi-Geheimdaten. Projekt Phoenix musste dort irgendwo sein. Und Richter war der Schlüssel. Er dachte, er sei der Vernehmende. Sollte er uns von Nutzen sein, musste er das auch weiterhin denken. Dieser arrogante Nazi in seiner glattgebügelten Uniform liebte den Klang seiner Stimme. Der schwierige Teil war nicht, Richter alles über Projekt Phoenix zu entlocken. Ich hab doch gewusst, dass er so ein Psychofolterer ist. Die anderen zu überzeugen, ihn nicht vorher zu töten. Die Alliierten wussten irgendwie von Projekt Phoenix. Wir haben einen Verräter unter den Offizieren. Nein. Ich habe Ihre Akten. Kümmern Sie sich um sie und die anderen Entbehrlichen. So ein dumm studierter Volltrottel, der kann nicht einmal den Hammer grad halten. Lieutenant Kingsley erwähnte ein Projekt Phoenix. Wohl alliierte Propaganda. Da ist der Führer schon hin. Der Neger dachte, er beschütze sein Team. Der was dachte was? Hey, hey, hey! Chill, Alter! Die Alliierten müssen verzweifelt sein. Das hat YouTube, das hab net ich gesagt, Twitch, das war net ich! Er sagte, es sei ihre erste Mission. Der Chill, okay? Mann sei tot. Ich denke, er lügt. Natürlich. Ich finde die Wahrheit heraus. Gibt es weitere Teams wie dieses? Wie erfuhren Sie von Hamburg? Ist Tempelhof in Gefahr, kompromittiert zu werden? Diese Dinge muss ich wissen. Hier steht mehr auf dem Spiel, als ich Ihnen sagen kann. Das war das erste Mal das N-Wort, ja. Aber es kam nicht von mir. Ich zähle auf Sie, Herr Richter. Ich verstehe. Was haben die zwei, die sind doch auf der gleichen Seite, haben die ein Problem miteinander, oder wie versteh ich das? Hat er vorher auch schon mal gesagt, dann hab ich's aber nicht, dann hab ich's überhört. Wir haben euren Freund beim Vogelscheuchen ertappt! Das erste Mal hab ich überhört. Verzeihung. Ich sehe 10 Finger. Das ist schon mal gut. Mir geht's gut. Ehrlich. Hört zu. Sie wissen von Wade. Aber sie haben ihn noch nicht. Du hast ihnen gesagt, er wurde getötet, oder? Im Zug nach Hamburg. Sie werden es nicht glauben. Aber ich hoffe, es gibt ihm Zeit, uns rauszuholen. Er wird uns nicht holen kommen. Sie hat recht, Kingsley. Wir können nicht auf den Schwachkopf zählen. Kimmt noch öfter. Gehn mer davon aus, dass nix fehlt, ja. Künstlerische Freiheit. Sie geht nirgendwo hin, Mann. Und das mit den Hakenkreuzer is auch seit über 2 Jahren genehmigt und in Ordnung. Geh mir aus dem Weg. Los! Da Videospiele mittlerweile zur Kunst gehören. Oder irgendwie so. Polina, ikrajsni, узнай всё, что можешь. Bläh, kein Wort verstanden. Aubezwack, jetzt hammer bei der Russin, glaub ich. Stalingrad! 1942! Jedes Mitglied dieses Teams war bereits ein Held, bevor ihre Akten auf meinem Tisch landeten. Aber zu sagen, sie seien nur starke Persönlichkeiten, wäre eine riesige Untertreibung. Weiß ich auch nicht. Insbesondere was Petrova anging. Papascha, wo ist meine... Schon wieder? Ich trag das Ding so schon nicht gerne. Und jetzt ist's brennbar. All die Jahre, die ich schießen gelernt hab. Umsonst. Ich sitz im Sanitätszelt fest. Постой, постой. Brenne nicht so aufs Kämpfen. Sie hat schon Bock, hab ich schon gemerkt. Ruhm ist völlig wertlos, wenn du tot bist. Aber dieser Kampf ist wichtig. Du bist wichtig. Du und Mischa. Hör Kino mit, bin voll deiner Meinung. Mehr hab ich nicht. Die Kinoszenen und die Cutscenes, die gerenderten Cutscenes schauen wirklich gut aus. Deutsche Synchro, allgemein Synchro is auch völlig in Ordnung. Sie is nicht super Bombe, aber sie is echt in Ordnung. Ich bin immer nett. Bei eaner passt's super gut mit ihrem russischen Dialekt und so. Find ich. Mischa, was hast du da drin? Tja, auch die Grafik is tipptopp. Ich mein, schau dir das an, was soll ich sagen? Stalingrad, verteidige Stalingrad, August 1942, Stalingrad, Russland. Private Polina, blablabla. Sprengstoff an Zivilisten zu verteilen. Papaschka, du sorgst dich zu viel. Boris, Boris, gib mir meine Mosin. Is es a Mosin? Ich hab keine Ahnung, ich kenn keine andere Waffen bei den Russen. Mosin Nagant. Nagant, Nagant. Was muss ich noch? Ach, ich muss mich hinsetzen. Okay. Aber wenn die Grafik nicht on top is, dann weiß ich's auch nicht. Autsch, Sestrucha, du verletzt mich. Das tust du schon ganz alleine. Овечка. Козел. Лягушка. Козел. Шяба. Медузка, Козел, Распи, blöd, ich versteh kein Wort, was ist los mit euch? Okay, setzen, okay, halt mich mal, wenn ihr sagt setzen, dann setz ich mich hin. Entschuldigung. Na also, ist das nicht nett? Geht so mit ner Mosin auf dem Tisch, mittelmäßig. Bomben und Kugeln, perfekter Start in den Tag. Nice. Papa, mit diesem alten Gewehr im Haus bringen sie dich eines Tages noch um. Wer sorgt sich denn da? Also, die Deutschen nähern sich der Front. Willst du etwa dorthin? Wie viel das Spiel gekostet hat? Wie jedes Call of Duty, 60 Euro. Sie sagten, dort wäre ich nicht so nützlich. Deshalb bilde ich Rekruten aus bei der Alten Post. Wer hat das, glaub ich, gefragt? Es wäre schöner gewesen, wenn ich eine Wahl hätte. Immerhin darfst du kämpfen. Spar mir dein Immerhin. Genug! Hat schon gesagt, mir sind die Schießspiegel Waffen kennen. Na, so, schaust du mal. Kenn ich auch bloß aus den anderen Call of Duty Teile. Schickt sie einfach zu mir. Und aus Hunt Showdown, da gibt's auch einen Mosin. Die kommen nie vorbei. Das ist halt der Russenkarabiner. Блин, ich bin spät dran, die warten auf mich. Mischa, deine Kiste. Ich schwöre, ohne uns würde er noch seinen Kopf vergessen. Wir sind Heilige. Ehrlich. Ich bringe ihn dir auf dem Weg zu den Hey, extrem an 60 Euro sind massiv überteuert. Für das, dass Steuerung C, Steuerung V ist. Und machst Das ist doch never COD, oder? Doch, doch. Спасибо, Vater. Das sechs gleich. Das sechs gleich in die Szenen. Aber wie gesagt, die Kampagne ist immer schon, also die wird immer mehr so aufgebaut. Oh, der wackelt. Hörst du das? Da wackelt sogar der Wein. Oh, das ist gut gemacht. Ja, kannst sagen, was du magst. Es wird halt irgendwie seit, mei, die letzten Call of Duties, die Kampagnen werden halt immer, da wird halt immer mehr Gschicht rundrum baut. Oh, das ist schön, wie da oben ist. Alter Lehnstuhl. Wir sollten den Sessel ersetzen. Niemals. Ist bequem genug für mich. Da gibt's in Modern Warfare, im vorletzten Call of Duty, Modern Warfare, das Reboot quasi, das war, da gibt's, da Mischa und ich sind so klein auf dem Foto. Als wäre es gestern gewesen. Wir gehen mal näher an die Wand. Warum? Möchtst die nahen Texturen sehen, die han relativ verwaschen. Was aber in Ordnung ist, weil sobald du 1 Meter davon weggehst, siehst du es nimmer. Falls das der Hintergrund war. Was haben wir da? So viele Medaillen, Vater. Deine Mutter bestand darauf, dass wir sie zur Schau stellen. Klavier spielen, kann man das? Probieren wir. Ich habe schon ewig nicht mehr gespielt. Du warst ein Naturtalent. Ach, ja, aber sie kann besser schießen offensichtlich. Hey, extrem an, Call of Duty lebt normalerweise vom Multiplayer. Ja, die Kampagne da soll nicht länger wie 5 bis 6 Stunden dauern. Wenn wir natürlich auf ein bissel am höheren Schwierigkeitsgrad spielen und immer wieder mal sterben, brauchen wir wahrscheinlich 6 bis 7. Die Streams brauchen sowieso immer ein bissel länger und so weiter. Aber du hast halt dann nach oben keine Grenzen, was den Multiplayer angeht. Und der ist auch immer der gleiche, aber er macht halt Spaß aus. Und jemand hat gefragt, ob sich Warzone schon geändert hat. Nein, das kommt, ich glaub, die aktuelle Season läuft aus Anfang Dezember. Und dann kommt angeblich eine neue Map und das Vanguard-Universum wird in Warzone implementiert. Soweit ich weiß. Ja, nicht, dass ich jetzt einen Scheiß erzähl, aber ja. Ich hab die 3070, reicht aus, CRO-Karte. Ich hab eine 2080 Ti und ich seh jetzt meine Frames grad nicht, aber es läuft absolut flüssig, ist voll in Ordnung. Es ist jetzt auch kein so ein Grafik-Oberhammer, der es eigentlich sein müsste. Für das, dass Call of Duty draufsteht, wo man eigentlich denkt so, boah, das ist, wenn nicht sogar das meistverkaufte PC-Spiel und was weiß ich. Irgendwas riecht hier aber lecker. Ah, das Essen schaut gut aus. Ein Stückel Brot hätt ich jetzt auch gern. Aber die unteren zwei han ein wenig anbrennt, wenn du mich fragst. Dein Vater hat mich nach Borodinsky gefragt. Natürlich. Multiplayer find ich so lala durchmischt. Ich kann einfach mit dem Zweiten Weltkriegs-Setting nix mehr anfangen im Multiplayer. In Call of Duty und in so schnelle Shooter wie Battlefield oder Call of Duty. Da hat einfach das Modern Warfare Setting, das passt so gut. Ich weiß nicht, warum sie wieder zurück zum Zweiten Weltkrieg gehen. Ich weiß, wo rennen die eigentlich umeinander? Ich hab keine Ahnung. Ich mach jetzt mal ein bissel schneller da. Darf nicht zu gut ausschauen, muss ja nur auf der PS4 laufen. So Unrecht hast du da gar nicht, Herr Springer. Das ist genau der Grund, warum. Tab, Ziele zeigen. Bring die Molotow-Cocktails zu Mischa. Ja, was weiß ich, wo Mischa ist? Da hinten ist Mischa. Birger, zu der Zeit warst froh, wenn der Tag überhaupt einen Ofen gesehen hat. Was? Wenn der Tag überhaupt einen, also der Tag einfach einen, ja, gut, das stimmt. Vor allem wahrscheinlich bei den Russen. Aber bei uns auch. Das. Hey, Mister Mischa, ich hab einen Wein. Einen sauberen Wein. Ha, du bist falsch gelaufen, Landy Boy. Ich weiß. Ich bin Pro-Gamer. Ich wollte bloß schauen, ob da hinten dein Mom ist. Ich sollte dich begleiten. Das solltest du wohl. Ich kann's besser als jeder dieser Hunde von der Roten Armee. Sprich nicht so laut. Du willst dir keine Feinde machen. Na gut. Nur tu nichts, was ich nicht auch tun würde. Das könnte ich überhaupt nicht. Du schießt so viel besser als ich. Tja, schade, dass wir nicht tauschen können. Mir würde diese Uniform stehen. Versuch, vom Bombenbasteln zurückzukommen. Sein Pulli schaut krass realistisch aus, wenn der so leicht verschwommen ist und. Jawohl. Hab ich mir jetzt grad gedacht, keine Ahnung. Wegen dir bin ich wieder spät dran. Ich muss über die Dächer. Du bringst dich noch um, wenn du da oben rumkletterst. Dann kannst du sagen, hab's dir ja gesagt. Und jetzt geh. Ach, ich geh ja schon. Irgendjemand hat gefragt, ob ich Hell Let Loose schon mal gespielt hab. Ja, seit einer Woche suchtel ich das Spiel ohne Ende. Also für meine Verhältnisse zumindest. Da kann ich mit dem Zweiten Weltkrieg-Setting schon wieder was anfangen, weil: Nutze die Dächer, um die Sanitätszelte zu erreichen. Ja, gelber markiert geht nimmer. Weil es ein viel langsamer Shooter ist und wirklich ein Hardcore-Taktik-Shooter ist. Da ist Zweiter Weltkrieg auf alle Fälle geil. Also, Zweiter Weltkrieg ist nie geil, ich mein jetzt in Form von Spielen. Aber ihr wisst schon, was ich mein. So, ein bissel ein wenig ein Geigerl. Oh, die raucht da nicht. Mag auch nicht rauchen! Olga, hast du Zigarette, блядь? Ein Zigarette. Guten Morgen. Morgen. Guten Morgen, Polina. Polina, guten Morgen. Ich schleich mir ein wenig da durch die Stühle durch. Ich weiß nicht warum, aber ich lauf jetzt da einfach voll. Hast du es schon gehört? Keine Sorge. Die Rote Armee macht das schon. Na ja, pass auf dich auf. Okay. Okay, tschüss. Ich will blau. Ich weiß nicht, wo wir überhaupt hin müssen. Sanitätszelte. Ah, dann machen wir einen sauber. Was ist da unten los? Russenpanzer. Russenpanzer. Überall Russenfahnen. Weißt du, und jetzt? Wo müssen wir jetzt hin? Muss ich jetzt da unten zuschauen, oder was muss ich jetzt tun? Na, da muss ich aufekraxeln. Okay, kraxeln kann's auch noch. Da müssen wir viere. Kriegen wir schon. Immer über die gelbe Folie drüber, damit nichts. Parkour ist nicht so ihr Ding, Alter! Entschuldigung, was kann ich dafür, wenn sie sich von 1,5 Meter runterspringt und den scheiß Gnack bricht? So, vorsichtig, Olga. So, passt schon. Mei, oh mei, oh mei, oh mei. Oh mei, oh mei, oh mei, oh mei, Olga. So, darf ich da auch wieder nicht massiv runterspringen, aber sonst brichst du wieder, weiß ich nicht. Vorsicht! So, Vollsprint. Panzer. Großes Peng Peng. Großes Peng Peng. Da muss ich jetzt kurz. Ist liegen geblieben, hier geht es nicht weiter. Die schauen schon sehr slawisch aus. Die hat sogar Zahnlücke, der Rechte, glaub ich. Und wo muss ich jetzt hin? Was? Finde einen Weg zu den Sanitätszelten. Geh links rundum, du Spacken. Ah, schön. Da hab ich mich da jetzt durchbeamt, oder was war denn das, Alter? Ezio! Mach mal, was ich dir sag, Alter! Ja, gehen wir. Müssen wir hin, da müssen wir hin. Alter, die lauft so schnell. Ärztin wird dir deine Aufgaben zuweisen. Ja, ja, Aufgaben, bla bla bla, ich hör überhaupt nichts. Maul halten. Medsestra Petrova, wir brauchen Sie im ersten Zelt. Da müssen viele zusammengefickt werden. Los. Was, zusammengefickt werden? Alles klar, bin ich dabei. I'm all, you son of a bitch, I'm all in. Das da vorn uns ist auf alle Fälle. Ah, deutsche Stuka, Alter. Abflug. Ah. Ah. Ich weiß, wo ich hin muss. Ah. Ich weiß, wo ich hin muss. Ja, schieß mit dem Gewehr auf, du Depp. Lauf! Nicht da hocken bleiben! Lauf! Lauf! Au! Lauf! Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Panzer kaputt. Ich geh einfach wieder die Steine rauf. Ja, passt. Wo muss ich? Ach, da ist ja ein Mission Marker. Geh nach Hause. Ziel, geh nach Hause. Okay, tschüss. Alter. Alter. Lass mich. Lass mich. Ich geh heim jetzt. Ich geh nach Hause. Ich geh nach Hause. Olga geht nach Hause jetzt. Okay. Rosen, mehr Rosen. Ich ros wie der Teufel. Da müssen wir rauf. Und jetzt? Oh Gott, ich seh mich schon wieder sterben. Okay. Hoppala. Oh, Voice Acting on top, oder? Oh. Shader-Warnung. Wenn wir kraxeln, nein. Ich hab harte Tomb Raider Flashbacks. Was zur Hölle passiert denn jetzt eigentlich? Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Ich möcht nochmal wiederholen, das Voice Acting ist. Boah, brennen die Zaunlatten, glaub ich. Du hilfst dem Land mehr, als dir bewusst ist. Und machst deinen alten Herrn stolz. Papa. Natürlich überlegt's des, Mister Nash, natürlich. Herr Hummenberger, ich hab di übersehn. Der Lohn da, das muss man ausnutzen. Merci dir. Herr Lacher, merci für dein Fünfer. Watschengesicht, schießt Birger Waffe. Spielt Hell Let Loose, aber will nicht Squad spielen, obwohl es vom Spiel her komplett das Gleiche ist, nur dass Squad in der jetzigen Zeit spielt. Ja, weil, ganz einfach aus dem Grund, moderne Zeit möcht ich en schnellen Arcade-Shooter. Alte Zeit möcht ich en langsamen Shooter. Verstehst du, Herr Lacher? Verstehen Sie? Verstehen Sie? Sonst passt des für mich net zusammen, einfach vom Spielfeeling her. Herr Hummenberger, der Lohn da muss man ausnutzen. Merci für dein Fünfer. Herr Lacher, merci für dein Fünfer. Ist es so besser? Er schaut aber schon sehr russisch aus. Hey, geh wieder rein, Mädchen! Okay, tschö. Ich muss da rein. Ich hab schon verstanden, schau mich net so. Ja, ja, halt dein Maul jetzt. Wo ist denn der Papa? Wenn dem Papa jetzt was da haben, dann gibt's echt Stress. Dann gibt's echt Stress! Drücke X, um dich zu ducken und dich schnell durch Kriechsektionen zu bewegen. Okay. Bla. Wieso lande ich immer in der Gosse? Hier gab's so einen geilen. Was für ein Drecksloch. Oh, mit dem Küchenmesser jemanden abstechen, oder? Wir haben euch nichts getan. Da tun wir gleich langsam an. Alles klar, Ruhe. Gott sei Dank, Mann, gibt's a Pumpgun. Wo ist denn der? Wieso sollte ich? Peng, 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 peng. Wo ist denn hin? Ja, wie lang dauert denn das Nachladen? Polina, was hast du getan? Ja, alle erschossen. Stalingrad verlassen. Sofort. Was mit dir? Ich schmusen, mir war's wurscht. Na, weiß man net. Na, weiß man net. Was mit dir? Die hat sogar aus dem Fenster ausgewichst, schau da noch. Oberst Steiner, wir haben da oben Verbrechergesindel gefunden. Verbrechergesindel? Alles voller Waffen. Was? Wo muss ich denn hin? Geh nach Hause. Ich bin doch schon zu Hause. Na, da muss man kraxeln. Ich mag doch in Call of Duty net umeinander kraxeln, ich mag schießen. Schießen mag ich. Aber zack. Durchsucht alles! Findet das russische Gesindel! Bringt alle her! Ihr Nazischweine! Ich bring euch alle um! Papa! Oh, oh. Das war ein Fehler! Oh, oh. Ich ahne Fürchterliches. Stalingrad wird sich nie ergeben! Deutscher Abschaum! Da ist er! Lasst mich los! Dummer alter Mann! Du kommst mit! Dummer alter Mann heißt's. Muss ich mit der Schrotflinte aufräumen gehen, es hilft net. Psst, leise. Leise. Und dann von hinten mit der Schrotflinte eine zünden. Oh, da liegt der Gewehr am Boden, ich hab's genau gesehen. Herr Ben Chris, merci für den Fünfer. Papa! Bussi aufs Nussi, danke dir. Du, Musik war jetzt da net schlecht, ja, mit der. Was muss ich da? Eliminiere die Eindringlinge. Oh. Erobert nie das Mutterland, ihr Ублюдки! Oh, oh. Halt's Maul! Schießt mein Offizier. Papa is gone. Hello there. Hello there. Hello. Erstmal nachladen. Nachladen is wichtig. Oh, Karabiner haben wir auch am Start. Karabiner oder Schrotflinten? Nein, ich glaub Schrotflinten. Nur mit Action. Erst mal mit Action-Schrotflinten. Müssen wir. Auf sie! Konzentration, Kinder. Ich mag da jetzt net sterben. Nachladen, alles vollladen. Und der mit ihm noch schnell weg da. Nachladen und raus. Eure Soldaten werden das Potsdam nicht halten. Meine Leute zerschmettern diesen Du kannst Polinas Souvenirwaffe nicht ablegen. Okay. Baba! Блять! Pasha. Meine kleine Nachtigall. Ich hätte hier sein sollen, Papasha. Ihr passt gut aufeinander auf. Schluss mit Medic, jetzt wird geballert. Press F for respect für den Baba! Baba Bled! So! Ich glaub, dass unsere liebe Polina jetzt so richtig geil grantig is. Jetzt gibt's nur noch Headshots, hab ich gehört. Oh, erstmal die eigene Leit ins Gesicht geschossen. Sin das die Guten oder Besen? Das is ein Beser. Hab ich am Helm erkannt. Tigerinvasion! Du kommst nicht weg. Frage is jetzt, wird's ein Häuserkampf oder wird's ein Sniper-Duell? Was müssen wir denn jetzt hier? Hinter dir! Na los, na los! Er packt es nicht! Schmeiß eine Granate! Dei Mam schmeißt die Granaten. Scharfschütze! Treibt ihn raus! Fuck! Da muss ich zwei mit einer Kugel killen. Das hilft nicht! Dann hilft's nimmer! Ergebt euch! Dann werden wir gnädig sein! Maul halten da draußen, sonst komm ich hier außer. Das is ein größeres Problem. Oder seh ich da einen Panzer auf mich zielen? Ich bin mir nicht sicher. Noch mehr Kugel nachlegen. Eine Kugel sollst nachlegen! Sin das die Guten oder Besen? Ich kenn mich nicht aus. Bewegung! Wir erleiden Verluste! Oh, das is der Panzer, der is böse. High Ground. Als Sniper immer High Ground. Was haben wir da wieder? Watschengesicht. Merci dir. Fuck, Birger, du verdammter Magier. Fast jeder Schuss ein Treffer. Hallo? Beim Pro-Gamer. Was hast du erwartet? Ich versteh die Frage nicht. Molotovs müssen wir jetzt im Bot. Merci dir. Is ein Gaudi! Ich spiel da gegen scheiß Bots. Multiplayer is gleich rüber. Wo muss ich denn jetzt hin? Ich check's nicht. Finde Mischa im Postamt. Ach, da is ein Loch im Boden unten drin. Ja, hab ich wieder nicht gesehen. Das hab ich wieder nicht gesehen. Das is das erste Mal, dass die Lüftungsschächte ein bissel dreckig sind. Ah. Is da der Moon? Is da der Moon? Und jetzt halt? Wo müssen wir hin? Check's nicht. Ach, da oben. Mei, umeinander kraxeln und Zeig und. Kriegen wir schon. Polina is. Bewegung! Bewegung! Die bewegen sich! Feindliche Truppen! Au, au! Wo denn? Seh ich nicht, da is er. Hat der Popo rausgeschaut? Der Popo hat rausgeschaut, hab's genau gesehen. Der Popo. High Ground. Nochlon un High Ground. Nochlon un High Ground. Oh. Sehr gut. Werfe eine Granate! Bewegung! Einer ist tot! Feindliche Truppen! Zeit aufzubrechen! Na los! Nochlon. Nochlon, eskalieren. Ah! Ah! Na, wieso kimmen die jetzt da nimmer? Oida. Sie wollen ausbrechen! Ich mein, die kimmen da nimmer weg. Warum bin ich da jetzt nimmer weggekommen? Ich hab keine Ahnung. Oida, was ist mit dir da unten? Au! Was? Ich bin ein. Himmel, er verblutet! Ja, hoffentlich! Stirb ich gleich wieder, wenn ich da. Wo ist? Scheiß Zigeuner da unten. Schleichen wir uns weiter. Schütze, Achtung! Oder Stalin, der Lenin, da dürfen wir nicht drauf schießen. Ich seh nix. Ich seh nix! Granate geworfen! Sie brechen aus! Jetzt! Mit Bewegung voraus! Na los! Los! Weiter eine Granate! Wo sind überhaupt hin? Alle Deutschen im Gebiet ausschalten, das kriegen wir hin. Zeit aufzubrechen! Na los! Granate, Granate! Haben sie sich jetzt gegenseitig erschossen, die Idioten? Ihn hat's erwischt! Es ist zu gefährlich! Schalte die Deutschen aus! Haben wir's jetzt dann bald mit euch Scheißhausidioten? Ich glaube, sie sind tot. Kannst du uns jetzt befreien? Ja, Herrgott selig! Sestrenka, das war unglaublich. Haben wir gestorben? Ich weiß nicht mehr. Jetzt. Keine Ahnung. Es macht schon fett Bock, Alter. Ich hatte solche Angst, dass du... Es macht schon Bock. Ich? Du bist es doch, der gefesselt ist. Es macht schon sehr Bock. Da kannst du sagen, was ist ein Call of Duty? Du hasst es oder du magst es. Papa? It is what it is. Er ist tot. Oh. Oh nein. Mischa. Nein. Mischa. Nein. Wir haben keine Zeit. Wir müssen deine Leute hier wegbringen. Wenn wir hier noch länger bleiben, sitzen wir in der Falle. Es ist 10. Was? Es ist ja schon oft schnell vergangen, aber das ist ja wohl ein Witz! Ich mein, es ist 9! Wenn überhaupt! Okay, leck mich, okay, leck mich, also die Mission spielen wir schon noch fertig, um Gottes Willen, ist eh klar. Heilige Scheiße, what? Mischa, konzentrier dich. Wie kommen wir zum Fluss? Ist ein Ausgang. Ja. Wir könnten durch die Kanalisation. Sehr deutliches Zeichen, dass ich Bock hab. Also ich, keine Ahnung, ich weiß nicht, wie's euch geht. Vorräte, Waffen, irgendwas, das ich benutzen kann. Ich weiß, dass Soldaten vom Dach verteidigt haben. Sie hatten ein Funkgerät. Vielleicht sind da auch Vorräte. Ich gebe euch von dort aus Deckung. Bring du unsere Leute zur Kanalisation. Wie du meinst, Sestra. Vielleicht kannst du von dort aus aufs Dach klettern. Spielen wir schon noch weiter, der zeig nicht runter. Also die Mission ist eh noch nicht fertig. Sagen wir jetzt noch gleich, bis die Mission mit ihr abgeschlossen ist. Spielen wir schon noch. Also es ist jetzt das Spiel durchgehend nur mit ihr, dann haben wir halt Pech gehabt. Hier solltest du aufs Dach kommen. Ich helfe dir hoch. Ich werde euch dann Deckung geben. Du warst schon immer ein besserer Schütze als ich. Vater ist jetzt bei mir und er würde nicht wollen, dass wir hier im Postamt durch ein paar Bastarde sterben. Er wäre stolz auf dich. Stolz auf uns. Bring sie in die Kanalisation. Gebe euch vom Dach aus Deckung. Nicht verfehlen. Das tue ich nie. Also, ребята, sobald wir draußen sind, müsst ihr euch Wieder kraxeln. Bis Polina in Position. Gib den Partisanen vom Dach aus Deckung. Oh, jetzt kommt der Scharfschützenschissel. So, jetzt werd ich wieder kläglich versagen gleich. Oh, das ist aber nicht das originale Russenvisier. Ja? Normal hat der Russe, glaub ich, so das Visier mit dem Pfeil von unten und dann links und rechts auch so eine Linie durch. Bin mir nicht sicher. Hauptsache, der Grantelbart hat begonnen, Modern Warfare zu spielen. Wenn du mich hörst, finde das Funkgerät. Блять, ich empfange nichts. Боже, ich hoffe, du hörst endlich mal auf mich. Wir sitzen im Krater bei der Bahnfestung. Erst einmal ein Nazi-Deppen aus dem Bunker rausgeschossen. Das ist das Allerwichtigste. Au! Was haben wir da? Ja, das ist mal Molly hier. Ja, Molly. Noch ein Molly. Haben wir's ja, Kinder. Komm, tu dich nicht runter. Granate, Granate, wo ist denn da jemand? Da ist jemand, da ist jemand. Jetzt müssen wir wieder eine Viertelstunde nachladen. Ja, auf alle Fälle alle Kugeln einzeln. Das ist gut. Wem muss ich Deckung geben? Ich hab keine Ahnung. Da ist einer und da ist einer und da ist einer. Ich muss doch irgendjemandem Deckung geben, ich weiß bloß nicht wem. Wir bekommen noch mehr von rechts, Polina. Alter. Gib mal Munition. Gib mal. Mütterchen Russland kümmert sich um dich. Ja. Ich hab das Gefühl. Wo sind all diese Deutschen hergekommen? Nachladen, eine Viertelstunde lang. Hopp, hopp. Die Russen hatten genau das wie. Echt? Dann bin ich in sehr vielen Spielen immer angelogen worden, glaub ich. Gut, dass du da oben bist und nicht ich. Oh. Ja, wie? Ja, ich seh das MG schon, ich seh das MG schon. Au, die schießen ja zurück. So nicht! Und so auch nicht! Und so schon gleich gar nicht! Wie viele Molotows hast du noch übrig? Alle! Ja, deutscher Abschaum! Mehr Mollys! Mehr Mollys to your face! Hinter uns sind mehr Deutsche! Auf der anderen Seite des Kraters! Okay, Leute, runter in die Kanalisation! Polina, gib ihnen Deckung! Ah, da sind meine Freunde. Ich weiß auch nicht, ich schieß einfach auf alles die ganze Zeit, was ich so seh. Wir brauchen einen Moment, um sie aufzubekommen. Laden wir dabei nach und holen uns. Was für Hotel? Ich seh's! Ich seh's! Da grad wieder einer! Tschüss dann! Tschüss dann! Wir werden von oben beschossen! Tschüss dann! Die Fenster! Was für Fenster? Da! Hab schon den Loot! Hab's den Loot! Ich muss nachladen! Polina, sie wollen dich auf den Dächern flankieren! Ich muss! Ich muss! Ich muss! Au! Wo? Was? Au! Was? Aufhören! Ah! Werfen die schon wieder mit Granaten umeinander, die Zigeuner? Polina, komm hier runter und zur Kanalisation! Ach so, da bricht es sich nicht das Genick. Hab ich schon verstanden. Ich komm! Hab ich noch andere Waffe? Nein, ja, Pumpgun. Gott sei Dank, Mann, gibt's eine Pumpgun! Da muss ich wieder graben. Oder rutschen und graben. Da waren wir ja schon. Da waren wir nämlich schon. Was? Abhauen! Ja, ich geh da jetzt rein. Ah, wieso kann ich da nicht rein? Ah! Au! Was soll ich machen? Peng! Peng! Ja! Was? Find ich nicht gut, fühl ich nicht. Fühl ich nicht! Ach, da oben. Muss er mir was sagen? Hoppala. Tschüss, Nazi-Sepp. Stalingrad zu überleben war keine Kleinigkeit. Ich glaube, ich werd's jetzt aber tatsächlich dann gewesen sein, weil jetzt kommt die Cutscene. Die schauen wir uns noch. Die schauen wir uns noch. Dann schmatzen wir sowieso noch 10 Minuten, wenn wir es halt Die Nazi-Kriegsmaschinerie hatte uns alle berührt. Etwas Bedeutendes weggebrannt. Ich denke, das war es, was uns für die SOE interessant machte. Aber bei Polina. Schnurzelpurzelchen! Danke für die Mitgliedschaft. Ich mein, du bist schon lang Mitglied. Ich kenn mich nicht aus. Sie war dazu bestimmt. Welcome to the squad. Oh, jetzt gibt's. Das machte sie. Bombenhagel! Bombenhagel! Das schauen wir uns noch. Eine rührende Geschichte. Du konntest nicht mal das Leben deines Vaters retten. Also sag mir, warum ist eine Russin mit einem alten Gewehr Teil einer alliierten Geheimoperation? Du machst mir keine Angst, kleine Maus. Mit seine Segelohren schaut er wirklich ein bissel aus wie der Feivel, der Mauswanderer. Es ist nicht nötig, dass du Angst hast. Ja, er hat ein bissel Feivel, der Mauswanderer-Vibes. Was bringt deine Freunde zum Reden? Wieso? Weil ich eine Frau bin? Du bist nicht sehr gut darin, oder? Ja, da, Schwandner. Welcome to the squad, Brudi. Danke für die Sag mir, puh, welche anderen Missionen haben die Den hab ich nicht kommen sehen. Ah, I'm sorry, den hab ich nicht kommen sehen. Nichts, was der Rede wert ist. Sheesh. So. Die hat kurz vorher Bombenhagel! Bombenhagel! David, merci dir. Nein, halbe Stund geht nimmer. Halbe Stund geht nimmer. Nein, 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 nein. Nein, nein, nein. Nein, nein, nein. Sonst haben wir wieder gleich fertig. Dann haben wir wieder nichts mehr zum Spielen. Marcel, welcome to the squad übrigens. Die gleiche Geschichte. Für das schaut's aber verdammt gut aus, für das, dass er grad ihren Schädel dreimal dermaßen gegen das Tisch gedonnert hat, dass Schicken Sie mir alles über Kommandant Steiner und alle Fotos der russischen Scharfschützin. Lady Nachtigall. Ja, genau die. Und Herr Friesinger. Nochmal Herr Friesinger. Wir haben es durch die Frau bestätigt. Der sechste Alliierte ist tot. Ist das so? Ein Amerikaner. Schnitzel, danke. Ein Flugzeug? Das ergibt keinen Sinn. Die haben Sie Gratuliere, danke dir. Und Sie machen das Gleiche mit mir! Die halt aber so aggressiv. Der Amerikaner wird jetzt hergebracht. Wenn ich ihn selbst verhören muss, habe ich keine Verwendung für Sie. Da bockt er. Bist du verletzt? Was glaubst du? Wollte nur nett sein. Was hast du ihm gesagt? Es ging um Foltertipps. Schon gut. Ich hab gelogen, wie du. Hat er's geglaubt? Er brach ab bei der Erwähnung von Friesinger. Wenn wir hier rauskommen, dann werde ich zuallererst ins Kino gehen. Ja, ja. Mir Les Trois Mousquetaires ansehen. Ja, ins Kino gehen. Und lass mir von Edith Merat mein Herz brechen. Ja. Oder einen schrubben. Und du, Lucas? Was machst du, wenn wir hier rauskommen? Ich? Wenn ich daheim bin, esse ich Lamingtons bis zum Abwinken. Nur Kuchen. Die ganze Zeit. Was dir fehlt, weiß ich. Ja. Ich wünsch mir, dass die liebliche Barbara in meiner Kneipe mir Bier ausschenkt, bis ich diese Hölle vergessen hab. Saufen, Kino, Kuchen. Ich weiß nicht mal, ob sie noch lebt. Keiner möcht ficken. Keiner möcht vögeln. Keiner möcht schnackseln. Das brauchst du mir nicht erzählen. Aber der Authentizität wegen as N-Wort droppen. Nice. Sie möcht jetzt wahrscheinlich mausen. Und ich fühle nur noch was, wenn ich einen Deutschen sehe, der um sein Leben fleht. Also, ich bin exakt dort, wo ich hingehöre. Sie is wirklich scheiße grantig, Alter. So wie das. Wade erschien, genau wie ich gehofft hatte. Er spielte seinen Teil, ohne meinen Plan auch nur zu kennen. Das Team hatte ihn abgeschrieben, aber ich zählte auf seinen üblichen Charme. Trau dich das nochmal, dann haben wir ein verdammtes Problem. Ihr Team hat mich angelogen, Lieutenant. Oh, der Rainer, der Wangenunterkiefer. Lieutenant. War das so schwer? Endlich etwas Respekt. Ich weiß, du bist der Sechste. Was wolltest du mit dem Flugzeug? Ihr Nazis. Mir war wohler im stinkenden Pazifik. Wobei haben Sie denn wohl noch gelogen? Jetzt hab ich schon langsam. Und am Midway 1942, den werren wir uns nächsten Montag anschauen. Oder vielleicht am Wochenende. Vielleicht. Vielleicht. Aber ich mag das Spiel jetzt net ausrotzen, damit wir nächste Woch fertig sind und dann war's es wieder. Bitte bleiben Sie dran. Midway am Mittwoch? Ihr derft euch gern umentscheiden. Was wollen wir am Mittwoch? At Dead of Night Finale oder da weiterspielen? Eins oder zwei? Eins Call of Duty, zwei At Dead of Night. Ich möcht bloß einmal. Los geht's. Na, Montag, bitteschön. Aber saugeil war's, merci dir. At Dead of Night, 2222. Ja, Jimmy! Seh schon lauter zwei rein. Wir haben jetzt so lang drauf gewartet, dass endlich wieder was zum Spielen gibt. Neue Spiele, gute Spiele. Und es ist gut. Es ist halt ein Call of Duty. Es ist halt eine Call of Duty Kampagne. Die erfindet jetzt absolut nichts neu. Es ist eine nette Geschichte. Offensichtlich haben wir so eine Squad aus fünf Alliierten-Soldaten, Elite-Soldaten, irgendwie so. Ja, überspringen wir das einmal. Und Kampagnenmenü, ja, und dann schalten wir mal um. Bavarian Gamer King, merci für den Euro. Gulasch! Weißt du, wie oft dass ich am Tag zu irgendwelchen Saufereien oder Fressereien eingeladen werde? Es ist wirklich nett, dass Leute mir schreiben, hey, komm vorbei, da, halbi hier, da, halbi da. Aber das kann ich mir nicht anfangen. Weißt du, was dann ist? Dann bin ich mein Dreiviertelsleben lang nur besoffen und krieg gar nichts mehr auf drei. Krieg so schon nichts auf drei. Please. Merci dir. Merci dir. So, wo sind wir? Aber, ach, da kann man die ganzen Dinger, die ganzen Cutscenes nochmal anschauen, die einzelnen Missionen spielen. Ja, ist nicht schlecht. Es ist halt. Ah. Habt ihr diese fancy Transition gesehen? Ich weiß nicht. Der Irrsinn Rainer schreibt: Ja, COD-Kampagne ist immer dasselbe, macht halt immer Spaß zum Zocken. Es ist halt eine Ballerbude, es ist halt Call of Duty. Keine Ahnung, das taugt da oder das taugt's nicht und ich glaub, es darf sich nicht so oft verkaufen, wenn's absoluter Bullshit wär. Über Multiplayer kann man streiten. Kann man streiten. Der Marcel, der Draschwandner, schreibt: Fängst Battlefield 2042 auch an? Selbstverständlich werden wir das auch im Stream spielen. Wie oft, Battlefield hat halt keine Kampagne nicht. Samstag oder dann schon Battlefield 2042, oder? Wann kommt denn das? In 10 Tagen kommt's doch erst, oder? Aha, wie oft hat sich Fortnite verkauft? Nullmal, weil's Free-to-Play war. Ganz einfach. Heimkommen, halbe Zwicker am Birgersepp anmachen. Tobi, du bist leider zu spät, wir haben ja gerade aufgehört, quasi. So, jetzt muss ich mal kurz was ein, was mich schon die ganze Zeit nervt. Meine Kamera ist so klar, dass ich kleiner als sonst, das gefällt mir nicht. Steff! Spiel mal am COD und nächste Woche dann Jurassic World. Weißt du schon, was nächste Woche geschlagen hat? Ist dir schon klar, was nächste Woche geschlagen hat? Oder ist das am Montag in der Woche? Weiß ich jetzt nimmer. Wir haben ja nimmer lang. Ich kann euch gerne mal den Streamplan für die nächsten Wochen erläutern. Also heit Call of Duty, ne? Am Mittwoch spielen mir At Dead of Night fertig. Egal wie lang das dauert. Und wenn's bis um 12 dauert, is mir scheißegal, das Spiel muss weg. Und ich möcht's fertig spielen, weil mich aa interessiert, was am Schluss rauskommt. Dann nächsten Montag werden wir nochmal eine Runde Call of Duty Vanguard einhauen. Und da werden wir wahrscheinlich nicht fertig werden. Aber wahrscheinlich werden wir fertig werden müssen. Das heißt, nächste Woch kann der Stream vielleicht 3 Stunden lang dauern. Weiterspielen, sonst gibt's ein Mille, Mille, Mille. Du die Nimmi, Nimmi, Nimmi. Karl-Heinz Kaber, 30 Jahre, merci für den Euro. Armin, merci für deine Mitgliedschaft. So, und dann haben wir schon Mitte, Ende November, dann fangen wir an, unseren Jahreszusammenfassungs-Merch zum Zeichnen am Mittwoch. Und da brauchen wir mindestens zwei Streams dafür, plus ich dann offstream dazwischen zum Fertigmachen, weil 4 Stunden werd ich noch nicht fertig. Niemals. Ich glaub, letztes Jahr hab ich 2 Tage dafür gebraucht. Also zwei ganze Nachmittage und Abende, bis ich das alles fertig gezeichnet hab und fertig am Computer dann zusammengebaut hab und dann das alles gemacht hab und so weiter. Da brauchen wir zwei Streams dafür, da das Ding dann Anfang Dezember, kurz vor Nikolaus, wie halt jedes Jahr. Inklusive einem Nivea-Video, höchstwahrscheinlich. Ich hab schon ein bisschen damit angefangen, bin aber noch nicht so weit gekommen, weil's da drin ausschaut wie in einer Baustelle. Ich bau ein bisschen was um. Jo, so, was haben wir dann? Dann kommt der Landi. Dann kommt der Landi, Alter. Und dann ist erst einmal ganz furchtbar lang Landi, Alter. Landi und Battlefield. Erst Landi, dann Zeichnen Stream 2, dann nochmal Landi, dann werden wir eine ganze Woche lang nur Landi spielen, weil was zur Hölle tät man sonst? Und dann werden wir uns vielleicht irgendwann einmal anschauen, was Jurassic World kann. Dann schauen wir uns ein bisschen Battlefield an. Battlefield können wir auch vielleicht einmal, Landifield 2026. Was, der Tauschi? Staub mir im Kaffee Stern rein. Was? Bist du der Tauschi, den ich auch kenn? Das glaub ich dir nicht. Das glaub ich dir nicht, das glaub ich dir nicht. Staub mir im Kaffee Stern rein. Wennst mich abholst, wenn du der Tauschi bist, den ich auch kenn, dann weißt du, wo du jetzt hinkommen musst. Wennst mich jetzt abholst, geh ich mit ins Teehaus. Sag ich dir, wie's ist. Geh ich mit und trink eine halbe mit. Auf der Stelle, hier und jetzt. Opa, merci für deinen Euro, Tauschi. Der Opa, was, der Stinky Cheese Orden wird größer, Stinky Cheese, ich weiß nicht, wie's auf Stinky Cheese kommt, aber das müsst's mir im Discord leider erklären. Da hab ich irgendwas übersehen oder ich kapier's nicht oder das ist einfach nur ein Insider zwischen euch zwei. Ihr seid lauter Besoffene. Ich weiß es auch nicht. Besorgst du ein billiges Lenkradl für den Landi? Na, also ernsthaft, braucht man das? War nicht Guardians of the Galaxy auch geplant? Steffi B, das ist richtig, aber da hab ich noch nicht gewusst, was so die Playtime von Guardians of the Galaxy ist, und die ist definitiv mit fast 20 Stunden zu lang. Das wären 10 Streams, was in unserer Welt 2,5 Monate sind. Oder 2 Monate sind. Das haut nicht hin. Und ich mag nicht so viele Spiele anfangen, die wir nie fertig spielen. Da krieg ich so ein bisschen Rainer-Winkler-Komplexe. Ich fang Sachen an, die ich nie fertig mach, und das mag ich mir nicht nachsagen lassen. Bock macht schon mehr mit dem Lenkrad. Mei, aber das Lenkrad hab ich dann wieder umeinander stehen, das ist wieder irgendein Kasten, den ich dann für fünfmal im Jahr brauch. Ich spiel sonst absolut keine Autorennspiele oder sonst irgendwas, kann ich nix damit anfangen. Herr Lacher! Am besten gleich einen Dedicated Server für den Landi aufmachen und Mais XXL spielen. Du, mit einem Server für den Landi werd ich mir wahrscheinlich sowieso mieten, sofern das so früh geht. Herr Bünger! Gut war's, eine Gaudi zum Zuschauen. Ich weiß nicht, ob du Harry Potter magst, aber wie war's mit Hogwarts Legacy nächstes Jahr? Ich bin hyped. Da bist nicht bloß du hyped, ich mag das Harry Potter Universum auch sehr gern. Aber ich glaub nicht, dass das nächstes Jahr rauskommt, mal abgesehen davon. Aber wenn's kommt, dann spielen wir's auf alle Fälle. Wovon ich grad so ein bisschen extrem gehypt bin, das erste Gameplay zu The Elden Ring ist rausgekommen und es schaut verfickt gut aus. Und es kommt, glaub ich, Anfang Februar. Das ist ein Dark Souls in Open World, Dingsbums und so weiter. Oh, heilige Scheiße, hab ich da Bock. Da bin ich sogar schon kurz davor, dass Zeit ist zum Urlaub nehmen und eine Woche durchstreamen. Weil das dauert lang, das Spiel. Herr Steff, hört ihr jetzt einmal auf. Fix letten. Was, halt dir das Lenkrad mit der Seitenkonsole für den Landi, hab ich mir auch geholt, das kostet 160 Euro. Du, Alter, ich kauf mir nicht für 160 Euro für drei bis, oder ich sag mal, En Landi werren mer wieder öfter streamen für sechs, sieben Streams, dann hab ich diesen Riesenkasten da stehen und dann steht er umeinander den Rest meines Lebens. Ich bin der WASD-Typ. Das klang für mich auch. Merci für dein Fünfer. Bussi aufs Nussi. So, jetzt muss ich mal luren, was da so geschrieben wird. Was, der John Deere lässt sich gut steuern, aber der Fendt ist ein Deuts besser. Oh Mann. Da fangt der Bauernsauschmatz fangt dann wieder an. Eigentlich freu ich mich schon richtig drauf. Bei Nitrado kannst jetzt schon einen Landwirtschaftssimulator 22 Server mieten. Ja, ich denk mir, dass das hier. Wir werden im ersten Stream oder in die ersten zwei, das weiß ich noch nicht, mach ich erst mal einen Singleplayer, schau mir das Spiel ein bissel an, werd mich nochmal durchs Tutorial hangeln, weil ich absolut keine Ahnung mehr hab. Der letzte Landi ist über 2 Jahre her. Und dann in der Zwischenzeit, wenn ich das Spiel etwas kennengelernt hab, beim zweiten oder dritten Stream, macht man dann einen Server auf und dann können wir beim letzten Mal die Leute mitmachen, die aufkommen. Ich werde das Passwort wieder verschlüsseln im Discord dann. Und die Ersten, die aufkommen, kommen auf. Josef Maria Erl schreibt: Was? Auf geht's zum Sepp, bin auch dabei. Das glaub ich dir eher nicht, dass du auch dabei bist. Opa, cheese is good, cheese is yellow, cheese is holy too. Hashtag Chinky Steez. Ich bin ja für Chinky Steez anstatt für Stinky Cheese. Opa, merci dir. Wieselburger, servus Birger, ich war jetzt auch da, möchtest nicht einmal von vorne anfangen, schöne Grüße aus Oberösterreich. Herr Wieselburger, da lässt es einfach zurücklaufen. Ja, und tust so, als wär's live, Alter. Leute, Dankeschön, hört's auf jetzt am Schluss aus mit die Donates. Ich darf gerne einmal in den normalen Chat einfach einlesen. Einen einzigen Landi, wo ich gespielt hab, ist der Landi 15. Mega, ist ja scheißegal. Der einzige, den ich nie gespielt hab, ist der 19er. Herr Bünger! Hast Crimson Desert schon gesehen? Schaut auch geil aus, der Trailer. Open World RPG soll's, glaub ich, werden. Crimson Desert, Crimson Desert, Crimson Desert, Crimson Desert. Gesehen mit Sicherheit, aber ich hab grad nicht, ich hab so viel, ich befass mich mittlerweile so viel mit Trailer und Spiele und Berichte und Tests und was weiß ich, dass ich mich vor lauter Spieletitel bald überhaupt keinen Meter mehr auskenn. Gesehen mit Sicherheit, aber ich hab grad kein Beitel vorm Kopf. Danke für den Fünfer. Das muss euch keine 5 Euro kosten. Ich darf so gerne in den normalen Chat einlesen, aber es haut halt nicht hin. Der Stream ist noch nicht vorbei und bei den Mimis sind schon x neue Videos im Discord. Das ist der nächste. Da, wir müssen mal wieder ein scheiß Mimi-Review machen. Wir haben ja Mimis erweitert, es gibt jetzt sogar Videos, beziehungsweise kurze Clips und Twitch-Clips. Beat Black Music. Chinky Steez, the saga continues, Stinky Cheese, Stinky Cheese, Stinky Cheese. Er hat so fertig. Keine Ahnung. Magst du Marvel-Filme? Ja, bis zu Endgame. Alles, was danach gekommen ist, ist absolute Drecksscheiße. Sowohl Black Widow ist Rotz, Eternals schau ich mir gar nicht an, den Ching Chang Chung Scheiß schau ich mir auch gar nicht erst an. Ich weiß auch nicht. Was? Videos sind zu 90 Prozent Schmutz? Das stimmt nicht. Sprengi, das stimmt nicht. Sprengi, das stimmt nicht. Das hebt unseren Mimi-Channel, dass man jetzt also 30 Sekunden Mini-Clips aufladen kann, hebt unseren Mimi-Channel völlig auf ein neues Level. Ich hab ein paar mehr, es ist ja viel, natürlich ist viel Scheiß, und bei den Memes war vorher nicht viel Scheiß dabei. War da nicht jedes zweite von Make My Day oder sonst wo aber geklaut? Oder aus irgendeiner billigen Bauern-WhatsApp-Gruppen? Wir löschen ja das Schlimmste schon. Gute Arbeit. Aber am Anfang waren ein paar sehr gute dabei. Es sind auch immer noch ein paar sehr gute dabei, aber auch ziemlich schlechte, das ist richtig. Was, Inscryption, war das was? Inscryption kenn ich nicht. Weißt, was mich noch stickt als Spiel? Und zwar The Day Before. Heißt das The Day Before? Ich muss selber schnell. The Day Before, ich glaub schon. Das ist dieses Destiny, nein, nicht Destiny, wie heißt's? Mein Gott, es gibt mittlerweile so viele Spiele, dass ich mich überhaupt nicht mehr auskenne. Es ist Open World, Zombie-Apokalypse, hat's auch noch gar nicht oft gegeben. Fuck, wie heißt's denn? Nicht Destiny, der andere Loot-Shooter, wo's auch einen zweiten Teil gibt, glaub ich. Wie heißt's denn? Division! The Division, glaub ich. Oder? The Division, ja. Es ist ein bissel wie The Division und ja, schauen wir mal. The Last of is von Schnitt, was? The Last of is von Schnitt. The Division, ja. Division. Ja, Division. Division, Alter. So. Leute, ich hoffe, Sie hatten Spaß. Call of Duty ist einfach Call of Duty und Call of Duty geht's jedes Jahr immer mal zwei, drei Streams lang, weißt du eh, wie es ist. So. Friends, Friends of the Sun. Lassen Sie mich wissen, wenn Sie Spaß hatten. Ich hatte Spaß, so schnell ist Zeit schon extrem lang. Also so extrem schnell ist wirklich noch nie vergangen, wenn du mich fragst. Ich kann mich zumindest nimmer dran erinnern. Ich hoff, der Backseat-Gemeinde reicht mein Potato Aim und Gameplay aus, um Call of Duty genießen zu können. Wenn euch Kampagne interessiert, aber 60 Euro zu viel sind, dann könnt ihr euch ja, für das habt ihr ja mich. Weißt du selber, was es ist. Opa, Stinky Cheese vor die Molkerei schlägt zurück. Alles klar. Vielen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich hatte Spaß. Es war mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Ich hoffe, ich war dazu imstande einigermaßen. Vielen Dank für die ganzen Donations. Es ist halt wieder eskaliert, aber ich muss mir da das nächste Mal was ausdenken, dass die Donation-Anzeigen zumindest pro Stück 1, 2 Sekunden kürzer sind, weil sonst wären wir da gar nicht mehr fertig. Das ist am Anfang, kriegst du Schlaganfälle. Ich weiß nicht, was da los ist. Von ganzem Herzen Dankeschön. Danke an die ganzen neuen Mitglieder. Da waren halt auch wieder haufenweise Leute dabei. Langsam frage ich mich, wer da herin ist eigentlich kein Mitglied. Vielen Dank dafür auch an die alten Mitglieder, die schon seit Ewigkeiten dabei sind. Triple F pressen für die Moderatoren. Vielen herzlichen Dank, dass ihr euch die Scheiße da den ganzen Tag gebt. Und wir sehen uns am Mittwoch mit der Dead of Night und dann macht man Jimmy fertig. Bin gespannt, wie das ausgeht. Hashtag Paranoia kickt. Beatpack Music, stay stinky. I'm always stinky. Ich dusch mich bis Mittwoch nicht. Ist das ein Deal? Dann halt ich mein Stinky Cheese in Kamera. Drei Schwantner, merci für den Euro. Euro 99, Entschuldigung, hab ich übersehen. Löwensepp. Gibt's das jetzt auf MMOGA? Hab bloß 60 Euro gezahlt, weil's da nur Xbox-Version gegeben hat. Nein! Sonst hätt ich's mir auch über MMOGA gekauft. Call of Duty gibt es nicht über MMOGA, gibt's nur über Battle.net direkt. Leider. Für die Xbox, glaube ich, gibt's es auf MMOGA. Aber who the fuck hat eine Xbox, wer einen PC daheim hat? It doesn't make any sense. So, und jetzt schleicht's euch. Leute, vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Bussi aufs Nussi! Wo ist die Tröte, Alter? Ich brauch die Tröte, Alter! Ich brauch irgendwann nochmal wieder, jetzt muss ich da nochmal zwei Rohrzangen holen oder so, damit ich die Babytröte da mal wieder rauskriege, aber die ist einfach gnadenlos festgerost. Ich weiß es auch nicht. Schleicht's euch! Habe! Bis Mittwoch, 20 Uhr, habe die Ehre, merci euch, schleicht's euch. Tausch, Matthijs, bin stinksauer. Du bist niemals der Echte. Niemals. Ich weiß nicht, ob am Tausch Matthijs so gut gefällt, dass du seinen realen Namen da in den Stream einkackst. Bin ich mir nicht ganz sicher. Tschüss dann!